Soundtrack. Just listen to the music. Listen. Listen to the music. Soundtrack. Hey, dit is en gude Doku. Heiliges Kanonenrohr, Batman. Heute ist Sonntag. Harvey! Übrigens, Birger, Montag, 20 Uhr. Dragon Cry macht schon wieder mei Ansage kaputt. Schnauze jetzt. I bin richtig gespannt, wat du sagst. Ja, im ersten Stream werren mer noch net recht viel singen. Fürcht di. Wirklich kurz amoi Ass-Spui pausiert miassen, weil's mi gleich. Ja, jetzt übertreiben mer mal net, das schauen mer uns selber an. Dragon Zap, merci dir, Damberg, merci dir. Der Birkbrett kauft mer da, kauft da halbe. Die kaufen mer zwei. In London kaufen mer da dafür zwei. Habe die Ehre an den Darth Yoda, den Herrn Schoff, den Bordelgramer, den Sebi, den Moonfire, den Metzger, den Herrn Meier, den Herrn Sitter, Steffi, den Steve, den Gnarim, den SPJ, den Forest Quarter, den Robert, den Niere. Ein bissel scrollen, weil sonst haben mer nix mehr zum Lesen da. An den Kalubri, den Hans Lehner, an die Glamizia, an den Flo, an den Stefan, den Herrn Krateni, an den Razer, den Hallo Daso, an den Gewamperten Sepp, an den Mehrwegaffen, an den Lorzi, an den Nico, an den Karöttchen und an den Brezenknädel. Der Birger, heit zu meinem 33., immer diese subtilen Hinweise. Ah, Entschuldigung, ich hab übrigens Geburtstag. Gratulier mir gefälligst, du fetter Vollidiot im Internet. Alles Gute, Mister Brezenknädel Sepp. Ein Hosenunfall-Hoodie gekriegt, beste Frau. Gibst du gleich mal hin. Den. Gibst du von mir. Brezenknädel, merci dir. Inga Sepp, merci für den Resub. Da Wahnsinn, wie die Zeit vergeht. Das ist schon ein wenig fragwürdig. In 5 Wochen ist es Weihnachten. Das ist wirklich fragwürdig, ja. Herberge! Hier, nimm Geld! Tschüss dann, okay, bye! Schluss, net wieder eskalieren! Der Herr Weniger stellt die wichtigen Fragen. Herberge, merci dir. Schluss. Ist es heute auf PC oder Konsole? Hier. Erklär, wie wir anfangen. Fabi, merci für den Resub auf einen geilen Stream. Ich hoffe sehr. Ah, es ist schon sehr lang her. Sehr lang her, dass ich mich so dermaßen auf ein Spiel gefreut hab. Oh mein Gott, ist das lang her. Ja, gut, Diablo 4 war so ein bissel das Leere, aber das hat mich jetzt nicht so begeistert. Ich hab zwar über 250 Stunden drin, glaub ich, aber egal. Ja, jetzt müssen wir das einmal ein bissel so machen. Ich glaub, das ist gescheiter. Da, Ikea Rettenbauer, merci für den Resub. Mister Dragonfly, merci für die Mitgliedschaft. Neues Mitglied, ab in den Chat, habe die Ehre, Mister Dragonfly. Karöttchen Sepp, hier ist Karöttchen Franzi, der Rap über mich vom Karöttchenbauer Podcast hat mich sehr, hat mir sehr gefallen. Ich hab schon erkannt, dass das ein Rap hätte sein sollen. Aber ich bin mir nicht mehr ganz genau sicher, wer's wie gesagt hat, aber das Lied heißt, ihr müsst noch üben. Bornelgramer, merci dir. Küsschen auf das Nüsschen. Merci für den Resub. Jetzt hören wir's uns noch 860 Mal an, weil das was es ist. Macht mich das Gräa fett? Gräa macht immer fett. Warum bin ich eigentlich so beschissen hell? Kann mir das einmal irgendjemand sagen? Warte mal. Da muss ich schnell nochmal an die Lichteinstellungen hiegrein. Hab ich das Gefühl. Ist besser, ich hab keine Ahnung. Weiß ich nicht. Wird schon passen. Wer war das jetzt wieder? Der MXD. 47 Monate, du bist auch nicht ganz sauer. Ja, lauter Geschubste, lauter Geschubste. Timson, merci dir. Gott, wir brauchen so sehr einen Resub-Sound, Alter. Der nicht 25 Sekunden dauert, das war ein schlauer Move, Birger, das war einfach. Aber leider ist Streamlabs immer noch nicht in der Lage zu unterscheiden, wer ist ein neues Mitglied, wer resubbt. Es ist so dumm einfach. Es ist jedes Mal das Gleiche. Die ersten fünf resubben und mir geht's nur auf den Sack. Und wenn's mir auf den Sack geht, dann weiß ich, dass mindestens 30 Leute daheim hocken, denen das auch auf den Sack geht. Ja, merci dir, merci für den Resub. Da, oh, ich weiß nicht, ob er Frank oder Thomas heißt. Das sind aber die allergescheiteren Eltern. Wenn man mit dem Nachnamen Frank heißt, dass man sein Kind dann Thomas nennt. Oder wenn man mit dem Nachnamen Thomas heißt, dass man mit dem Nachnamen, ich hätt eigentlich Frank Frank oder Thomas Thomas viel lustiger gefunden. Shoutout! 20er ist 2, du weißt es. So, dritte bin ich wieder im Stream und nicht nur im Nachschau-Squad. Zeit ist geworden. Ich möcht hoffen, dass bei The Last of Us ein paar Leut aus der Schwab, die nicht bloß im Nachschau-Squad hocken. Ja, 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 T. Mehr Begabt für mehr wieder ein Real. 56 Monate, du geschubster Vollgasnarischer. Thomas, welcome to the squad. Achtung, Privattröte. So, so schaut's aus, Kinder. Tempo 300 Prozent, Problem solved, stimmt. Aber man kann leider net, ich hätt ja gern für Leit, die neues Mitglied werden, hätt ich gern die lange Variante. Für Leit, die resubben, hätt ich gern e kurze Variante dafür, dass man Text unten lesen kann, den's drunter schreiben. Aber das funktioniert nicht. Eines Tages. Ebbe aus, Ebbe. Nein, Schluss, pfui. Aus, servus, Birger. Hey, PlayStation Controller. Servus, Birger. Hi, do liegt ja e PlayStation. Fix, sollt jetzt sagen. Ah, egal, zünd auf, muss. Ebbe, das ist zu viel und du weißt es! Schluss jetzt mit denen. Und es hört einfach nicht auf, gell? Es ist scheißegal. Scheißegal, was wir machen, es hört einfach nicht auf. Ich bin einfach 4 Monate lang keine Videos mehr mache, einfach gar nichts mehr mache, nur noch da sitzen und Computerspiele, ist scheißegal. Ist euch einfach wurscht. Okay, tschüss. Leute, neues Mitglied. Der wird natürlich wieder nicht angezeigt, ist ja klar. Das ist ja, ach Gott, ey. Eines Tages, Freunde, wird der Zukunft-Birger kommen und zu Tipeeestream wechseln. Das kündige ich jetzt an. Ankündigen. Seit 4 Jahren oder seit 3, keine Ahnung. Und da haben wir's immer noch nicht. Der Goldene aus Österreich is wieder do. Der Goldene aus Österreich. Aus Österreich gibt's nur Goldene. Alles unter Golden finde ich aus Österreich eine Frechheit und eine Blamage. Herr Ebner, merci dir. Es ist zu viel und du weißt das. Meier Sepp, merci für den Resub, Bussi aufs Nussi. Herr Kapp, merci dir. Servus, Birger, endlich ist soweit. Hab das Spiel selbst zweimal durch und hoff, dir gefällt's genauso. Auf einen guten Stream. Wir werden natürlich sehr kritisch sein. Die Messlatte hängt sehr hoch. Oh mein Gott, hängt die Messlatte hoch. Endlich ist soweit. Smiley mit Herzen als Augen, hab das Spiel selbst 2x durch und hoffe, dir gefällt's genauso. Auf einen guten Stream. Ich bin so gespannt, ey. Ich bin so dermaßen gespannt, ey, das ist eigentlich fast nicht der Bock. Ich sag das, was ist. Sunntags Sepp, servus, freu mich auf Schwammerlgesicht. Heute mal ohne Nachholsquad. Wann wird der Depth-Counter zurückgestellt? Ist eigentlich gut, eigentlich jetzt. So, ist eigentlich der perfekte Zeitpunkt, eigentlich gehört er jetzt zurückgestellt. Auf dem Jahresmerch steht übrigens 108 drauf. Immer zu dem Zeitpunkt, wo ich das Motiv zeichne. Das heißt, wir brauchen halt irgendjemanden, der mitzählt. Eigentlich ist der Depth Counter jetzt halt bei, lass mal schauen. Ja, jetzt spackt das Ding schon wieder umeinander. 118. Wo kommen denn die vier Tode her? Wo bin ich so oft gestorben? Alan Wake bin ich ein paar Mal gestorben? Weiß ich nicht. Leute, ist ja gut! Hanse, merci für die Mitgliedschaft, welcome to the squad. Shadow, merci, 20 ist zu Ende, du weißt das. Sag, kriegst nochmal 20 Euro, ist wurscht, aber hey, schau hier, PlayStation. Aus Oberfranken. Herr Weidner, merci dir, Küsschen aufs Nüsschen, Löwensepp, as always. Shadow, Sonntag, Ruhetag, Bussi aufs Nussi. So, Schluss. Hast du dich spoilern lassen? Nein. Ich sag's euch freiwillig, wie's ist. Ich weiß vom Spiel fucking nichts. Und Ansage an die Moderatoren und an jeden da herin. Wer auch nur das Kleinste irgendwie im Vorhinein spoilert, Lifetime Ban. Ohne Diskussion. Im Discord, im YouTube-Chat, kanalweit, ist mir wurscht. Raus damit. Wer nur mir mit dem geringsten Scheiß kommt, sonst irgendwas. Das hätte ich eigentlich gar nicht sagen sollen, weil das ermutigt jetzt wieder ein paar. Golli! Was ist denn heute? Ist heute schon wieder Free Membership Montag? Keine Ahnung. Merci. Welcome to the squad und an den Rest natürlich auch. Herr Weidner, merci, hab ich schon gesagt, hab ich alles gelesen? Ja, ich glaube schon. So, Schluss jetzt mit Rumdonaten. Wir machen die Donation Sounds jetzt aus. Freunde der Sonne. Heute ist ein großartiger Tag. Auf den warte ich schon eigentlich seit April, seit Mai. Oh, der Zuzler ist noch ein neues. Entschuldigung, muss man nochmal von vorne anfangen. Kriegst du Privatröte. Zuzler, ab in den Chat, habe die Ehre an den Zuzler. Dankeschön für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Ist ja gut, chillt die Kniescheibe. So. Flo, Schluss jetzt. Abhauen. Heute einen schönen Stream, bin heut Papa geworden. Und jetzt BBB, Bratwurstsemmel mit Bier und Bier. Prost auf dir. Ich gratuliere, merci dir. Haust dem Kleinen auf die Schulter und sagst ihm, 5 Jahre, dann bildet man zum Pro-Gamer aus. Alles andere macht überhaupt keinen Sinn. So, Karöttchenbauer, Schluss jetzt. Karöttchen ist meine Ehefrau. Okay. Dann grüßt es. Dann gilt selbiges. Dicke Karotte, dünne Karotte. Joke Brother, merci für den Resub. So, Schluss jetzt. Freunde der Sonne, heute ist ein großartiger Tag. Seit fucking, wann haben wir fertig geworden mit The Last of Us 1? Ich hab's 10 Jahre ausgesessen, dass ich The Last of Us 1 spiele und war absolut begeistert. Ist wahrscheinlich sogar eins der besten, wenn nicht das beste Story-Game, wenn's einen Witcher 3 nicht gegeben hat, es sind aber zwei verschiedene Spiele, das ich jemals gespielt hab. Ich werd mich nicht nochmal 10 Jahre hersitzen und warten, bis The Last of Us 2, der zweite Teil, der ist übrigens 2020 erschienen, also der ist auch schon wieder 3, fast 4 Jahre alt, und werd mich net hiesitzen und da widder warten, bis mer den spielen. Ja? Da mer mir die nächste Zeit sowieso e bissel, Frauschere, Schluss jetzt. Da mer mir die nächste Zeit sowieso, kommt ein großes Spieleloch. Es kommt net recht viel Neues. Eigentlich gar nix Neues, was ich irgendwie irgendwo im Stream seh. Dacht ich mir, leih ich mir eine PlayStation 5 aa. Ich hab mir net für oa Spiel e PlayStation 5 gekauft. Es gibt sonst keine anderen Spiele net, die mich groß interessieren, außer vielleicht God of War Ragnarök, das hätt ich zum Beispiel auch da. Das is was, was mer eventuell nächstes Jahr dann nochmal anschauen können. Denn The Last of Us 2 wird relativ lang. Ich glaub, dass das hat so irgendwo zwischen 20 und 30 Stunden auf dem Tacho. Und da ich mit dem Controller ein totaler Kacknoob bin, weil ich den letzten Shooter, den ich mit dem Controller gespielt hab, war GTA 5. Das war 2015, wie es für den PC rausgekommen is. Werden wir schon irgendwie hiekriegen mit Aim Assist oder sonst irgendwas, ist mir alles scheißegal. Ich erwarte großartiges Gameplay, ich erwarte eine großartige Story. Ich erwarte große Kinnladen herunterklappen bei was auch immer, welche Plot-Twists oder sonst irgendwas. Und wenn in der Regel so 25 Stunden Spielzeit dort steht, dann brauchen wir mir im Stream, haben wir immer, ist so Median eingerankt und dann, glaub ich, brauchen wir so zwischen 25 und 30. Wie viele Streams das sind, das könnt ihr euch dann ungefähr selber ausrechnen, wenn wir immer so 2 bis 3 Stunden einstreamen. Das heißt, wir brauchen mindestens bis nächstes Jahr. Wir brauchen mindestens bis in Januar. Da bin ich mir hundertprozentig sicher. Außer es ist so unfassbar gut, dass wir jeden Freitag und Samstag einen Zusatzstream eindreschen und in 2 Wochen fertig sind. Das glaub ich aber nicht, weil dann haben wir wieder nichts mehr zum Spielen. Ich bin sehr zufrieden, wenn das also dahingeht, und jetzt tät ich sagen, halten wir unsere gottverdammte Fresse. Wir haben heute ein bisschen ein neues Setup. Ich hoffe, hört ihr das Wasserrauschen im Hintergrund? Die PlayStation im Stream läuft natürlich ein bisschen anders, die läuft über eine Capture Card, das haben wir noch nie gemacht. Ich hab's ausgiebig getestet, es sollte eigentlich funktionieren alles. Die Frage ist jetzt bloß, hört ihr einen Ton? Hört ihr einen Ton von dem Wasserrauschen? Der Meimer schreibt ja. Klaus World, merci für dein Zehner, Frau Schrö. Habe dritt heute aus dem Krankenhaus, also gute Besserung. Lachen, aber beste Unterhaltung. Heute gibt's nichts zum Lachen. Das Spiel ist absolut serious, und das meine ich übrigens auch ernst. Also es passiert halt wieder irgendein Bullshit, dann wir werden sehen. Klaus World, ich möchte das ganze Spiel im Stream, mir egal, was die anderen wollen. Ja, das werden sie bekommen. Außer es ist absoluter Drecksrotz. Dann werden wir's abbrechen, wie wir's immer machen. Aber das glaube ich nicht. Okay, Friends of the Sun. Ich bitte, lieber Gamepad-Gott, lass mich ruhig versagen, wir werden versagen, aber bitte lass mich nicht komplett versagen. Das war so toll. So, jetzt muss ich da bei mir gemacht, ich hab mir extra zwei Kabel angesteckt, jawohl. Seh ich da was? Ah, ich seh es, ist schon gut. Freunde der Sonne, bitte lehnen Sie sich zurück, machen Sie den Sound laut und genießen Sie. Warum geht denn jetzt mein Stream Deck wieder nimmer? Okay, es geht doch, ich bin bloß zu blöd zum Knöpferdrücken. Ah, ich bin so gespannt. I can smell it. Ich bin so gespannt, einfach direkt schon, wie es schon weitergeht. Die haben wir gar nicht lange umeinander pimmeln. Story, neues Spiel. Und wir spielen mal. Jetzt passen wir an. Es ist die Frage, das werden wir uns anschauen. Das kann man ja während dem Spielverlauf, kann man das ja auch noch ändern. Bietet ein ausgeglichenes Spielerlebnis, die Ressourcen sind begrenzt. Was ist bei euch anders? Weniger schwieriger als Mittel. Es sind mehr Ressourcen vorhanden und die Gegner sind weniger gefährlich. Spielen wir mal auf Mittel, wie wir's immer tun. Wenn das wirklich Probleme machen soll, natürlich, wir sollten ihm im Gamepad aimen. Wir werden sehen. Spielen wir's auf Mittel, wird schon gelingen. Was haben wir da? Zielen umgekehrt? Nein, natürlich nicht. Kamerahilfe, endgültiger Tod. Was ist denn Kamerahilfe? Richtet die Kamera automatisch in Bewegungsrichtung aus. Wähle horizontal oder vertikal, um die Hilfe auf diese Achse zu begrenzen. Für Actionspiele, für Spiele, die Schwierigkeiten und gleichzeitig Benutzung der linken und rechten. Ja, gut, so. Also so weit feit's dann doch noch nicht. Okay? Und der endgültige Tod ist vielleicht ein bisschen, das ist ja krass. Der endgültige Tod fügt dem Spiel eine weitere Herausforderung zu. Der Fortschritt, der beim Tod gespeichert wird, ist begrenzt. Es kann nur beim Start eines neuen Spiels aktiviert werden. Krass. Also ist der Hardcore-Mode, ne? Das tun wir nicht. Das war extrem. Extrem ärgerlich. Wir drücken auf Start, neues Spiel. Du hast Mittel ausgewählt, die Herausforderungsstufe kann jederzeit unter Optionen Schwierigkeitsgrad geändert werden. Ja, wir geben uns Mühe. So, und jetzt Schnauze halten und zuhören. Bin ich schon start. Das ist ein Ladebildschirm. Keine Ahnung. Steht nichts da unten von Laden. Auch nicht hinter mir. Ich bin so hart gespannt, oder? Ja, Ladezeiten haben jetzt die PlayStation nicht so die. Oh. Vorteile. Fireflies. Weiß nicht, was passiert ist. Ich sollte sie zu den Fireflies bringen und dann gehen. Wir haben zusammen das halbe Land durchquert. Gänsehaut vor lauter Nostalgie, oder? Ich suchte nach einer Bedeutung für ihre Immunität. Irgendwann habe ich selbst an diese Heilung geglaubt. Vielleicht wollte ich sie nicht hängen lassen. Dann kamen wir an. Bei den Fireflies. Durch sie hätten sie tatsächlich ein Heilmittel entwickelt. Aber dabei wäre sie gestorben. Immer noch Fragen. Gütiger Gott. Doktor? Was machst du hier drin? Den haben wir erschossen, das weiß ich noch. Du kannst sie nicht mitnehmen. Es geht um die Zukunft. Denk an die Leben, die wir retten. Scheiße, Mann, Joel. Was hast du gemacht? Sie gerettet. Ich bring dich hier raus, Kleine. Ich hab dich. Ich hab dich. Sicher die Ausgänge. Lass sie nicht entkommen. Scheiße. Verdammt. Das ist wirklich krass. Wie viel weiß Ellie? Sie glaubt, es waren nur Tests und ihre Stimmt, ich erinnere mich, sie weiß nichts davon. Bedeutet nichts. Danke dir. Das hat sie geglaubt? Opa, merci, Schluss jetzt. Da waren wir uns nicht so ganz sicher, ob sie das geglaubt hat, gell? Sie hat's so hingenommen. Wir sollten zurück. Einige Leut schreiben irgendwas von einer schlechten Auflösung. Latzt mal in Stream nei. Ich seh da nix, dass irgendwas fehlt. Bei mir ist das Battle absolut perfekt und bei vielen anderen im Chat auch. Mal Qualität überprüfen am Zahnradl unten im Player et cetera et cetera. Muss ich mal ein bissel vom Mikrofon weggehen, dann bin ich nicht so laut und das Spiel nicht so leise. Wer ist denn eigentlich er gleich wieder? Schau, die haben wir schon so weit, was ist der Bruder, oder? Oh, haben wir schon im Spiel? Der Übergang. Bin gespannt, wie viel Zeit vergangen ist, wo es losgeht, wo, was überhaupt, wo ist Ellie? Und für PlayStation 4 Spiel, Bruder, gib dir mal die Grafik, bist du vollkommen behindert eigentlich? Was ist mit dir? Der Tommy, der Bruder, dass er noch Tommy heißt, weiß ich, aber ich hab jetzt grad, ich hab ihn nicht mehr am Gesicht erkannt, ob's sein Bruder ist. Da, der Purex, was der Purex schreibt, aufs Zahnrad drücken, Qualität auf 1440p stellen. Fertig, aus, Amen, Kinder. Extra die gute Capture Card gekauft, dass ihr auch 1440p kriegt. Und nicht wieder runnergescaled auf 1080. Gib dir die Grafik, Alter, halt doch die Schnauze! Okay, gleich mal Steuerung runner. LT. Was is denn da wieder LT? L1. Oh, das is einfach zu merken. L1 und L2. Kann man sprinten. Galoppieren. Ja, dann geben wir Gas, oder? Weiß ich nicht. Der auch Gas. Oh, kann man da drüber springen oder muss ich vorbeireiten? Und ich weiß nicht warum, aber ich hab Perma-Gänsehaut. Das is ein X. Das is anders wie beim Xbox Controller. Das bin ich schon ein bissel anders gewohnt. Ja, 60 Frames haben wir natürlich, mehr bringt halt auch die Konsole nicht zusammen. Ich weiß übrigens, dass, ich mein, natürlich, wenn wir's mir spielen, Ende Januar kommt ein Remaster für PlayStation 5, aber da haben nicht recht viele Neuerungen drin, die mich für den Stream interessieren und Offstream sowieso nicht. Und eventuell gibt's ja dann vielleicht ein paar mehr Frames, aber ich glaub, dass es mir wurscht is. So, das Spiel schaut tipptopp aus. Schaut genauso aus wie das Remake vom Einser. Schaut genauso aus wie das Remake vom Einser, so hab ich's zumindest in Erinnerung, keine Ahnung. Und hoppala, und Baum angrumpelt. Mehr braucht's ja überhaupt nicht. Das ist die Basis von seinem Bruder und das erinnert mich auch noch. Mittlerweile, nach dem Spiel, hab ich ja die ganze Serie gesehen. Die ist auch tipptopp übrigens. Wo ist die ganzen kleinen Details, dass er seine Fieß wirklich in die Steigbügel drin hat, dass er wirklich das, wie nennt man das, die Zügel vom Pferdl in der Hand hat und sich die wirklich echt bewegen und so. Das ist halt einfach, da hat sich jemand was gedacht dabei. Das Raytracing, ja, Raytracing. Ich halt Raytracing sowieso für total überflüssige Scheiße. Schon okay, ich mach das. Geh schon. Sicher? Ja. Okay. Voice Acting ist wieder on top. Die ganzen Animationen von den Dingen ist einfach Next Level Shit. Was wir vorhin besprochen haben. Ich hätt's wohl genauso gemacht. Ich nehm's mit ins Grab, wenn's sein muss. Ich glaub, das ist schon wieder die erste Trap. Birger, bei mir sieht es aus wie eine PS1 oder 2 Grafik. Herr Häberle, dann stimmt aber auch irgendwas nicht. Ja, Story war jetzt schon besser wie der ganze Modern Warfare 3 Spiel. Ist sie das? Zeichnen schön. Ist sie das? Oh. Hallo? Ellie? Ihr Film, ich liebe es. Scheiße. Mann, hast du mich gerade erschreckt. Ich hab geklopft, aber. Hey. Hey. Was ist denn, Joel? Ich schau noch mal rein. Die Leute, sie reden davon, wie beeindruckt sie sind von dir und wie gut du hier hilfst. Ist doch schön. Ja. Tommy und ich sind neulich ausgeritten. Und er erzählte einen Witz und ich dachte an dich. Oh Mist, ich hab's vergessen. Irgendwas mit einer Uhr. Was ist der. Joel, es ist ziemlich spät. Und ich muss in ein paar Stunden aufstehen. Ja, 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 ich weiß, ich weiß. Ich lass dich gleich in Ruhe. Ich wollte nur. Ich will dir etwas zeigen. Gib mir nur eine Sekunde. Psst. Psst. Ist schon verbot in Cutscenes. Irgendwas ist komisch. Was ist das? Kriegt sie. Manche nennen das hier Gitarre. Manche. Die anderen? Lustig. Schlagstock. Teleskopschlagstock. Okay. Okay. Aber wie wird's zum Gitarrenspielen? Knopfdrücker, wo ist, okay, okay, okay. Moment. Ja, je nachdem, wie es funktioniert, ich weiß es ja nicht. Vielleicht geht's auch mit dem Steuerkreuz. Versprich mir, dass du nicht lachst. Werde ich nicht. Ehrlich. Irgendwas ist komisch. Warum han se so komisch? Ich verlass mich drauf. Oh Gott, das kommt, oh Gott. Kommt das erste Gamepad-Versagen, Achtung. Mit L einen Akkord auswählen. Das für Tasten. Ach, das ist, oh mein Gott, das Ding hat ja ein Touchpad. Wahrscheinlich selber Lied geschrieben. Ich bin der Birger, sagen manche. Ja. Was kann die Noten lesen, Alter? Nix über eine Akustikgitarre, meine sehr verehrten Damen und Herren. If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. Oh, my stolen missing parts, I've no need for any more, 'cause I believe, and I believe 'cause I can see our future days, days of you and me. So, das war's. Naja, gar nicht mal so übel. Na, das ist doch schon was. Wie gut die Gesichtsausdrücke in der Grafik sind, das ist brutal. Das ist brutal. Sie gehört dir. Nein. Nein, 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 ich hab doch keine Ahnung. Ich hab versprochen, es dir beizubringen. Hast du. Na, was sagst du? Morgen Abend? Erste Stunde? Okay. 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 Weißt du den Witz wieder? Warum sollte man keine Uhr essen? Es verschlingt Zeit. Das ist dämlich. Bestätige. Träum schön. Schönes Intro. Bist sofort wieder drin mit der Bindung zwischen dene zwo und so weiter. So, ich hab eich übrigens schon gelesen. Ich bin a bissel zu laut, Spur is a bissel zu leise. Ich dreh mich ab auf -9. Test, Test, Test. Jetzt kennt's ihr, ihr habt's en Lautstärkeregler, das wisst's. Kennt's bei eich a wenig lauter machen, dann is die Spur auch lauter, verstehst? Was, 4 Jahr werden jetzt übersprungen? What? Verdammt. Heilige, is kein anderer Batman, jetzt haben wir. Hey. Morgen. Sorry, ich hab total verschlafen. Gib mir eine Minute, ich zieh mich schnell an. War wohl noch ganz schön was los, als ich weg war. Sie hat mich geküsst. Das war einfach nur typisch Dina. Es hatte nichts zu bedeuten. Ich meinte eigentlich deinen Streit mit Seth. Warte. Du und Dina? Nein. Oh. Wir wissen, sie ist lesbisch, schon seit 2013, bevor woke was cool. Wir sind eine Woche getrennt und du machst dich an sie ran? Boah, merci dir. Schluss. Nein. Sie wollte dich bestimmt nur eifersüchtig machen. Ich hab nicht. Ich würde echt nie. Oh, fuck, ist das peinlich. Ich zieh dich nur auf, Mann. Es ist mir egal. Zieh dich an. Ja, ja, es ist ihm egal. Du bist so ein Idiot. Ja, ja, bla, bla. Schon eine schräge Nummer von dir. Pack dein Zeug zusammen, wir sind schon spät dran. Da sind wir nun. Wie heut. Riecht okay. Selbes Prozedere bei mir daheim jeden Tag. Na ja, der geht schon noch. Wann hast du eigentlich die Hosen das letzte Mal gewaschen? Okay, ich muss mir Zeig zusammensuchen. So, da sind wir nun. Kannst jetzt schon Gitarren spielen? So müde. Oh, so müde. Oh, so eine PlayStation 3 daheim schon. Hey, David, merci dir. Bitte spiel das in einem durch, mach en 24-Stunden-Stream. Ja, nö. How about no? TV Boy, merci dir. Bussi aufs Nussi. Okay, wir brauchen offensichtlich unser Jacken. Okay. Dreieck ist oben. Birger, Dreieck ist oben. Knarre auch gleich mit dabei, okay. Ja, bitte, jetzt geht mir jetzt ein bissel, ich bin ja gespannt, vielleicht werden wir ja aufgeklärt. So die Entwicklung, was ist in dene 4 Jahren passiert? Was war da so? Warum? Weshalb? Keine Ahnung. Ich hoff, dass sie nicht nix von ihrem Charakter verloren hat. Blazing Bliss, the Sound of Ecstasy. Okay. Badezimmer, geht auch immer. Ah, es zeigt übrigens immer von der Qualität eines Spiels, wenn man sich selber im Spiegel sehen kann und da nicht einfach bloß ein weißer Batzen ist, aber sagt es keinem. Was weiß ich schon. Was haben wir sonst noch? Können wir sonst nix da rein? Das tät mich jetzt ein wenig wundern. Mich wundert ein bissel, kann man sich, warte mal, kann man vielleicht, gibt es einen Knopf, wo man sich instant umdrehen kann oder so? Das wär vielleicht schon nicht so. Ja, das ist super, den brauch ich nicht. Na gut. Da werden wir schon reinkommen. Du, da werden wir schon reinkommen, sonst können wir nichts tun. Oh, da haben wir noch was. Ja, Messer ist auch wichtig. Hey, ist Joel wach? Im Norden wurden Infizierte gesichtet. Ellie hat ihn und Tommy früh losgeschickt. Oh, Scheiße. Ja, aber bestimmt nicht lang geschlafen. Ah, der nahtlose Übergang zwischen so Cutscenes und dem Gameplay. Klappe. Ich wollte gerade aufstehen. Ah, da wird sich einfach Mühe gegeben. Das ist Hast du alles? Ja. Jimmy Boy, als Entschädigung. Pass auf, du bist heute Morgen das Stadtgespräch. Das ist ja nicht mein Problem. Was? Hab ich das richtig verstanden? Du hast Dina geküsst. Sie hat mich geküsst. Ja, macht's dann doch was aus. Und deshalb nannte Seth dich was nicht so Nettes. Yep. Fotze! Joel ihn geschlagen? Eher geschubst. Und dann warst du sauer auf Joel. Den Teil raff ich nicht. War eine schräge Nacht, Mann. Klingt aufregend. Maria möchte mit dir reden. Wo ist sie? Wer war Maria gleich wieder? Kennt man die? Im Diner. Chefin wahrscheinlich. Geht's um Seth? Keine Ahnung. Oder ein Tommy sei Frau? Sag ihr, du hast mich nicht gesehen. Entschuldigung? Okay. Interaktionsbutton ist offensichtlich Dreieck. Zitrone Kini, merci dir. Hey, Bussi aufs Nussi. Also, Time fought trivial. Alles okay bei uns? Ellie ist jetzt 19 Jahre alt. Auf das wollte ich eigentlich vorher hinaus, wie alt dass sie im ersten Teil war. Ich glaub, 14 oder 15. Das mit Dina ist vorbei. Und 4 Jahre später ist sie damit dann 19. Ich will nur nicht, dass du denkst. Ja, das ist schon ein bissel was anderes wie ein 14-jähriges Dirndl. Ja, vor allem die in so einer Zeit aufwächst. Danke. Oder unter diesen Umständen groß wird und aufwächst. Ich find interessant, dass diese ganze Siedlung. Ja, ja, ja! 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 Hey, mein Alter. Ja, lass dich kraulen. Best Game ever! Naughty Dog weiß, wie man seine Spieler begeistert. Best Game ever! Ah, wo is, wo is, wo is? Ja, genau. Einer hat's gecheckt. Der Riese Mike hat's gecheckt, der Master Maxi hat's gecheckt. Oh. Spiele, in denen Hunde und Katzen vorkommen, die man nicht streicheln kann, schlechtestes Spiel ever. Oberlandler, merci dir, Mano, merci dir. Wenn du schon ein PlayStation-Spiel unbedingt, Uncharted ist auch von Naughty Dog. Ja, Uncharted steht auch auf der Liste. Das sind so die einzigen drei Spiele, die mich interessieren. God of War Ragnarök, das hier natürlich und Uncharted. Ich hab auch noch nie Uncharted länger wie 5 Minuten gespielt. Nein. Wo ist Maria? Hinten. So ist der Übergang in die Bar hinein. Entschuldigung. Ellie, komm bitte mal her. Das ist es, oder? Das ist Tommy seine Frau. Bruder vom Joel. Ah, oh mein Gott, hab ich Bock. Ich will nicht hören, Ich bin so gespannt. was dieser Heuchler zu sagen hat. Tu es für mich. Bitte. Na schön. Seth. Seth, komm her. Scheiße. Hey. Okay. Letzte Nacht hab ich zu viel getrunken. Klar. Ich versuch mich zu entschuldigen. Maria hat gesagt, dass du mit Dina losziehst. Ich hab hier ein paar Sandwiches. Okay. Mit Steak. Wird denn da noch grad passiert sein? Steak-Sandwich, jetzt freu dich gefälligst nochmal. Immer noch eine kleine Mistmatz, oder wie sag ich denn das? Also. Hoppala, USB-Sound. Passt auf euch auf. Yep. Ich weiß das zu schätzen. Was hast du da? Heuchler-Sandwiches. Riecht gut. Gehören dir. Sicher? Sicher. Ich bringe euch raus. Okay. Wenn du rausgehst, möchte ich, dass du Tommy und Joel ablöst. Die Jungs sind schon viel zu lange da oben. Wo treffe ich sie? Geh zum Posten im Nordwesten, da sollten sie heute noch hinkommen. Kann aber nicht recht viel sagen, weil die die ganze Zeit labern und ich mag das Intro nicht kaputt machen. Da ist ein Ork-Katzel! Na klar. Ork-Katzel! Ich sollte mir die Bachpfade vornehmen. Das müsste dann jemand anders Kann ich das auch streicheln? Lauft das davon, wenn ich hingehe? Kennst du die Bachpfade? Nicht gut. Dina war schon oft dort. Dann übernehmt ihr beide das. Subtiler Hinweis, dass man da schon Sachen looten kann. Hast du kurz Zeit? Ja, und wieder dieselbe Qualitätsstufe. Das hab ich damals so oft gelobt. Im ersten Teil. Dass er mit jedes einzelne Drum, das dort liegt, wirklich hingelangt, egal wo du stehst und so weiter. Das, oh Gott, ich liebe es. So, was ist da los? Was ist? Ich weiß nicht, was mit dir und Joel los ist. Maria. Du bist ihm sehr wichtig. Und er wollte bestimmt nicht, dass... Alles okay. Was denn da grad? Ja. Was ist denn passiert? Okay. Dann entschuldige. Pass auf. Mach ich. Hey, Dina, es gibt Arbeit. Gib mir eine Minute. Bringst du deine Freundin bitte zu den Ställen? Mit der hat's geschmust, oder was? Wie verstehe ich das? Hey, Dina! Können wir reden? Hey, Leute, ich bin raus. Ach Mann. Wie lange? Puh. Hey. Hey. Tut mir leid, dass ich gestern einfach abgehauen bin. Oh, kein Problem. Ich verstehe das. Ich fühle mich nur mies. Warum? Weil ich schuld an dem Ganzen war und ich hätte dich nicht einfach vor allen Leuten küssen sollen und... Du warst betrunken, schon okay? Trotzdem, ich will nicht, dass du denkst... Nein, ich interpretiere da nichts rein, also. Weißt du, was ich an dir liebe? Dass du mich immer ausreden lässt. Okay, wir sollten wohl langsam los. Au! Was soll das? Ich spiele doch nicht mal mit! Weil du feige bist? Feigling! Ich hasse ihn so sehr. Ich hasse ihn so sehr. Also, kleines Kind. Lass mich raten, Combat Tutorial im Schneeball schmeißen. Ihr wolltet es so. Oh, jetzt gibt's aufs Maul. Jetzt hätte ich fast das falsche Wort gesagt. In Deckung! So. Los, los! R2, schneller Wurf. Okay, mir nehmen das Ding. Ja, lauft lieber. Lauft lieber. Okay, auf Kreis legt man sich hin, das hat man im Einser net können. Na warte, dich krieg ich, du Zwerg. Au! L plus X klettern, okay. Ah! Alter, wie gut treffen denn die kleinen Zigeuner? Aufstehen. Oben. Warte, die Kleine. Wo? Da ist er! Ah! Gefällt dir das? Ja, das geht schon. Mit ein bisschen Aim Assist. Ah! Wie weit kann man irgendwie ausweichen oder so? Da hast du! Du kleiner Scheißhaus-Zigeuner! Na los! Nein! Oh, versteck dich lieber. Kann ich überhaupt in Deckung gehen oder so? Warte mal. Kommt her zurück! Mit dem Aim Assist geht schon. Dann probieren wir's mal nochmal. Kann man da auf den Kopf zielen? Nicht wirklich, gell? Ah! Woher kannst du das? Na los! Hat's dich schon? Muss ich sich gewinnen lassen, ihr kleine, Na, wie war das? Kackfrisuren! Hey! Wollt ihr noch mehr? Oh! Auzi! Damit kommt ihr nicht davon! Ah, da müssen wir uns natürlich auflegen. Lesben-Sandwich! Okay, na los, wir haben noch Arbeit vor uns. Na los. Ja, okay. Also der Aim Assist ist schon krass. Also da muss ich nicht recht viel können, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ich find, das Rundumschauen und das in die Richtung aimen ist ein bisschen träge. Da bin ich mit der Maus natürlich zehnmal so schnell. Aber okay, also, das ist Ducken und lang draufbleiben ist Healing. Okay, das ist auf alle Fälle neu. Wo lauft man schnell? Warte mal. Mal schnell probieren, wo man schnell lauft. Normalerweise ist das so wie auf den Stick draufdrücken, aber hier nicht. Das ist der Zoom. Wenn ich L1, hä? Beim Pferdl was sprinten oder galoppieren L1. Jesse will, dass wir die Bachpfade nehmen. Er löst Joel und Tommy ab. Oh, schön, dass er uns losgeschickt hat. Da bin ich gespannt. Mir wird die Strecke gefallen. Guten Morgen. Morgen. Morgen! Ja, ich darf mich schon wohler fühlen mit Tastatur und Maus, sag ich dir, wie es ist, aber kriegen wir schon hin. Kriegen wir mir schon hin. Schauen wir uns mal das ein bisschen genau. Haben wir mal jemanden da, der Pferdl? Hey, hör auf, wir sind fast fertig. Das sogar in so einer kleinen Nebenszene Dialog drin ist. Gehört auch schon wieder angemerkt eigentlich. Braves Mädchen. Braves Mädchen. Schau, wer da kommt. Danke. Werfen ist easy, zielen, na ja, geht. Ja gut, stimmt jetzt natürlich, ob das Verhalten mit Schusswaffen mit dem Aim Assist genau gleich ist. Weiß ich natürlich noch nicht. Aber ich fürchte, das werden wir ziemlich schnell herausfinden. Ah, sieh an, wen haben wir denn da? Ja, ja, ja. Maus und Tastatur geht auf der PS5, aber nur mit unterstützten Spielen und das sind ganz wenig. Und The Last of Us 2 ist nicht dabei. Haben wir eh schon. Wir haben eine Pistole, wir haben ein Messer, wir haben eine Knarre. Ganz ruhig. Da bin ich ja gespannt, was jetzt passiert, dass wir mir Okay. einen Stress kriegen. Ihr wisst, wie's läuft. Und getrennt werden oder woanders hinkommen oder irgendwie so. Alle Infizierten töten. Wenn ihr irgendwas nicht alleine schafft, kommt zurück. Spielt nicht den Helden. Okay. Dann mal los. Empfindlichkeit kann man, ja, aber dann ist halt, weißt du, wie es ist, dann ist ja jede Empfindlichkeit, dann drück ich kurz nach links, schau ich 90 Grad nach links. Mach ich natürlich auch nicht. Schauen wir mal. Kriegen wir schon hin. Schauen wir mal, wie sie sich verhalten mit. Ja. Muss man halt einigermaßen halbwegs intelligent spielen. Müssen wir also Infizierte töten. Wenn also eine Art. Haben wir jetzt? So, wir schlafen draußen irgendwo in einer Hütte. Das ist neu. Ob ich in der Zeit meine Waffen im Holster drin lassen würde? Was ist jetzt? wahrscheinlich mit dem Joel unterwegs, hä? Oder die Gruppen vom Joel. Ja, ich hab schon gedacht, dass ma viel Cutscenes kriegen am Anfang. Aber es ist völlig recht. Zieh mich in die Welt hinein. Los. Videobummel. Hey. Wo? Was hast du geträumt? Hab ich geredet? Du hast wieder mit den Zähnen geknirscht. Wo warst du? Hol dein Zeug. Ich will dir was zeigen. Was? Vertrau mir. Na los, hier lang. Okay, neue Charaktere. Wer zur Hölle sind die? Es ist kalt. Willst du echt nicht warten, bis die Sonne rauskommt und es wärmer ist? Nein. Kann's kaum erwarten. Kannst du es mir nicht einfach sagen? Du musst es sehen. Wegeln gehen's. Wobei ich schon wieder bis do herrech, dass sie ja net auf Mana steht. Warum wanderst du ganz alleine hier draußen herum? Warum lauft's wie e Behinderte? Ich war unruhig. Du auch? Spuren im Schnee. Kommt mir vor, als wird's weiter nach Süden immer schöner. Willst du weiterfahren? Den ganzen Weg bis nach Mexiko? Ich hab drüber nachgedacht. Wir könnten Mannys Heimat sehen. Ja, ich glaube nicht, dass sie seinen Geschichten gerecht wird. Ja, gut, vermutlich nicht. Ja, jetzt wieder so e bissel Tutorial, bissel Steuerungstutorial, blub, owwispringe. Das hast du alles im Dunkeln gemacht? Ducken. Ja. Na komm schon. Vaulten. 8 Noob-Sekunden. Wenn wir so weitermachen, sind wir für den Trip nachher zu müde. Was ist Vaulten? Über so Kanten drüber springen, über so einen Zaun drüber springen und solche Geschichten. Hey, ist Nina okay? Sie ist in letzter Zeit so durch den Wind. Los geht's. Sie kommt schon klar. Oh. Sei nicht so komisch, du machst mir Angst. Ich bin ganz normal. Ja. Kann euch leider den Gefallen nicht tun. Ja, wir haben auch ein paar lesbische Damen hier drin. Vielleicht haben die Bock, auf den Arsch zum Starren. Ja, tun wir dem mal. Alter, gib dir die Grafik von dem scheiß Fluss, Alter, bist du behindert? Springen müssen wir auch noch. Wie geht Springen? Wahrscheinlich einfach auf X, hä? Ja. Willst du dich von Mel trennen? Was? Nein. Hättest du wohl gern. Hey, Jacke, das schreibt man nicht Walten. Danke. Schreibt man VAULTEN. Du musst Anlauf nehmen, damit das klappt. Halte für den Sprintsprung L1 und X. Achso, das ist crazy. Autsch. Kriegen wir schon hin. Anmutig wie du. Ne, geht nix über gute alte Kampflesbe. Was ist das? Du kriegst das hin. Das ist zu hoch. Wo rennt denn der umeinander? Na los. Wie lebensmüde sind Sie, guter Mann? Und hey, sieh mich an. Abby. Nicht runtersehen. Schau dir die Spuren im Schnee genau an. Möchtest mir verzählen, dass man sogar das Schuhprofil sieht? Owen, müssen wir hier lang zurück? Nimm es als Gelegenheit, dich deinen Ängsten zu stellen. Allerdings gehen mir da auch schon Spuren nach, was auch immer das ist. Schaut jetzt nicht recht nach Menschenspuren aus, um ehrlich zu sein. Ja, sogar der Schnee fällt von die Baam runter, wenn du vorbeigehst dran. Übrigens, das mit der Ladezeiten-Lobelei von vorhin, das wird gern durch so, ich zwing mich jetzt da durch den Schlitz durch und in der Zeit wird der nächste Levelabschnitt geladen. Was ist das? Wir sind da. Großer Gott. Oh, das sind Fremde, die unsere Stadt finden. Okay. I see. Hast du schon jemandem erzählt? Du solltest es zuerst sehen. Sie patrouillieren von der Stadt zum Außenposten. Da drüben. Dazwischen gibt's noch mehr Posten. Sie haben Strom, Waffen, Es sind viele Leute. Warum, glaab ich, gibt's en Stress mit denne. Wir kriegen das schon hin. Okay. Und wenn er da drin ist, wie kommen wir zu ihm? Wer? Wir fangen eine Patrouille ab, fragen nach ihm und dann, ich weiß nicht, können wir ihn vielleicht irgendwie rauslocken. Ja, okay. Die geben uns bestimmt gern alle Informationen. Dann zwingen wir sie eben. Sag ich doch. Hörst du dir eigentlich zu? Hast du eine bessere Idee? Was ist denn los mit dir? Ich spür leichte Fotzen-Vibes. Elle ist schwanger. Was? Das ist immer e gute Idee, in solche Zeiten Kinder zum kriegen. So schon nicht. Aber es ist nicht nur das. Sollte ich gratulieren? Wenn die anderen das sehen, werden sie umkehren wollen. Wir überzeugen sie. Stimmt's? War klar, dass ich nicht auf dich zählen kann. Abby, ich will, was du willst. Aber nicht um jeden Preis. Hey. Hör auf! Immer odatschin. Wir sehen uns in der Lodge. Ja, nach wem wären se denn suche? Wahrscheinlich nach dem Joel. Aus welchem Grund? Ich überleg grad, was mer im ersten Teil vielleicht an für Leit vorbeigegangen han, denen wir Unrecht getan haben oder so. Keine Ahnung. Leck mich. Ja, das ist ganz schlau. Weibliche Intuition. Muss ich jetzt die Bese spielen, oder was? Ich bin mir, also keine Ahnung, ich weiß nicht, ob's die Bese ist oder nicht, aber es fühlt sich so an. Scheißegal. Mach ich's eben alleine. Mach ich's eben alleine. Da, los geht's. Vollsprint. Meter machen, Kinder. Der mir nicht lang umeinander. Da, die Frage ist, wo's hingeht. Rauf, oder was? Nein, schon. Ehrlich gesagt, keinen blassen Dunst, wo's hingeht, aber es schaut mir an, als müssen wir drüber springen. Hammer wohl nicht ganz gepackt. Jetzt hammer's gepackt, schau. Je. Wird schon. Vollsprint. Durchgraben. Ja, ist immer nur so ein bisschen tutorialmäßig. Jetzt bin ich gespannt, was wir dann da müssen. Ich find's ja schon mal interessant, dass wir mir. Oh, okay. Er hat Mel geschwängert. Shit. Oh ja. Oh, ja, das war aber ein schneller Zug zum Kopf. Ja, da ist kein Auto im, Meister. Ja, der ist eingefroren, da fällt sich nichts. Lebst du noch? Eher nicht. Aber irgendeiner von denen lebt noch, das garantier ich dir. Irgendeiner von denen lebt noch. Das sind viele. Das sind wirklich viele, ich hab's grad gecheckt. Ich mein, das sind Steine, da werden's Tote. Ja, sowas wird zum Beispiel. Oh, shit. Was genau soll ich jetzt tun? Los. Oh, leck, du Wichser! Ah, was ist Viech? Ich muss ganz schnell auf links rennen. Bin ich wo? Himmel, Herrgott, der hat keine Leute. Okay, ist ja gut. Lass mich ran, ich muss schießen. Oh Gott, bitte lass, oh Gott. Okay, verstehe. Oh, shit. Okay, ausweichen, zuhauen. Okay. Munition sparen. Okay. Ein Schuss! Headshot! Feinstes Pro-Gaming! Und von dem scheiß Auto-Aim hab ich da gar nix gesehen! Auto-Aim wo? Okay, es ist fucking blutig, es ist fucking asozial, das Blut bleibt liegen, Leichen. I'm fucking in! So, los geht's. Sie ist offensichtlich Freizeitboxerin. Ja, das mit der Ausweiche ist gut, dass diese Monster schon gehen wollen. Komm, komm. Oh. Oh, da kommt noch. Ah, shit, fucking car. Bruder. Meine Schulter. Medikit ausrüsten, zum Heilen gedrückt halten. Okay, Steuerkreuz ist da Waffenauswahl, ja, das macht Sinn. Und R2, warte mal, jetzt muss ich schon schauen. Okay, zielen, schießen, wie immer schon in die Shooter. Was ist da los? Tobi, merci dir, Bussi für das Nussi. Danke für deinen Fünfer. Schluss jetzt mit Donaten, ich muss mich jetzt konzentrieren. Medikit 1000, R2. Kann ich mich währenddessen bewegen? Tatsächlich. Das ist aber behindert. Ja gut, ich muss ja nicht nach oben gedrückt lassen. Ne? Machen wir so. So, ja gut, das geht. Ja, da muss ich mich dran gewöhnen, Alter. Von hier aus sehe ich nichts. Von hier aus sehe ich nichts. Ja, bin schon wieder all in, Alter. Best game ever. Zumindest bis jetzt. Auf die Wolken. Ich weiß nimmer, ob man beim Eins so ausweichen hat können. Drücke R3 und eine Taschenlampe. Was ist denn R3? Tennisball, schnell. Ein bisschen Radl fahren. Gibt's da Loot? Oder Moon? Kann ich ja irgendwie langsamer gehen? Also, nicht nur geduckt, hä? Da ist auf alle Fälle Loot. R2 ist Nachladen, okay. Komme ich jetzt heraus? War sonst noch was? Frage ist, was tun wir da überhaupt herin? Is the great question. Kann man da aufmachen? Nö. Wie kommen wir hier raus? Ja, Bruder, was weiß ich. Ist irgendwie Weg mal? Ah. Stick nur leicht bewegen. Ah, das ist auch was, das bin ich einfach nicht gewohnt, weil ich zu wenig Spiele mit Gamepad spiele. Wenn man nur leicht nach vorn tippt, dann geht er natürlich langsamer. Das ist, ja, ich mit meinen Grobmotoriker-Bratzen tue mich da natürlich hart. Die Frage ist, da wären wir nicht mehr rausgekommen, oder? Nö. Sanft den Stick bewegen. Mache ich täglich mehrmals. Gehen wir weiter. Schauen wir da nochmal. Ah ja, da geht's auch hin. Ah, oh, da war der gelbe Kantenmaler wieder da und den müssen wir noch gewohnen. Kann man da vielleicht noch was looten? Weiß ich, halt in Bauchlage zu gehen. Ja, das kriegen wir schon. Oh. Hier ist wieder die Gruppe. Kann man im Liegen schießen? Ja, kann man. Was passiert denn da wieder? Ja, ich verkrampf dann gerne mal ein wenig. Jetzt hab ich aus Versehen Taschenlampe ausgemacht, aber kriegen wir schon. Was war übrigens Headshot. Küche anschauen. Nix Küche anschauen. Wo ist dieser Posten? Passen. Wird schon passen, Kinder. Wie schauen wir uns das an? Oh, noch einen Schuss gefunden. Was haben wir da? Snowboard. Gott. Oh, Medikit haben wir auch noch gefunden, schau her. Schubladen zum Aufmachen hab ich jetzt noch nix gefunden irgendwie. Da haben wir, was ist da? DVD-Player, kann man Treppen raufgehen? Nein. Da noch irgendwas? Nö. Geht so. Was ist orientiert? Da bin ich nachladen. Okay, sechs Schuss gegen eine Pistole rein. Nur die Ruhe. Okay. Haben wir schon da. Es kann nicht mehr weit sein. In die Bude irgendwie eini? Do schaut's mir so, als kannt ma sich einidrucken, hä? Oh, es geht einer hoch. Zum Lauschen R1 gedrückt halten. Das ist der Lauschmodus. Ja, ich erinnere mich, den hat's beim Eins aa schon gegeben. Bleib geduckt, um dich an Gegner heranzuschleichen, und drücke Dreieck, um sie zu packen. Das wollt ich jetzt grad fragen, wie der Takedown funktioniert. Nochmal. Ja, das ist jetzt der Easy Mode, die werd sich nicht umdrehen, nehm ich an. Und dann lautloser Kill. Hey, für das, dass wir 4 Jahr später sind, schauen die aber alle ziemlich unschwammerlig aus. Außer sie sind natürlich ganz frisch. Die wissen schon. Ja, lauschen wir lieber mal ein wenig rundum. Mit Sicherheit was los da drin. So, da gibt's mit Sicherheit Loot. Im Badezimmer gibt's normal immer Medikit. Badezimmer ist immer Medikit. Hier nicht, okay. Haben wir da? Da haben wir was. Nein, da haben wir nix. Ja, da haben wir ein bisschen Pistolenmun, die können wir brauchen. Die nehmen wir mit. Ich bin ein bisschen verwirrt, warum wir von Anfang an mit einer völlig fremden Person spielen. Naja, it is what it is. Da haben wir ein Bronzepfertel. Und da geht's nach unten. Wie war das? Die waren blind, glaub ich, aber nicht taub. Noch einer? Nein, das ist nicht. Dass der andere nicht hört, das ist wichtig. Kann man die ewig halten? Weiß ich nicht, wir werden sehen. Geduld. Geduld, schreibt der Douglas, da hast du auch. Oh, die droppen sogar Loot. Okay, müssen wir auch drauf aufpassen. Da gibt's Badezimmer, schauen wir, wo der andere ist. Der krebst da umeinander. Man hat ja auch Sachen werfen können, dass die dann da hinlaufen. Das ist noch die Frage, das müsste eigentlich, mit dem hätte ich jetzt als nächstes gerechnet im Tutorial. Oh ja. Also, an denen hat man sich, glaub ich, vorbeischleichen können. Die haben blind, die hören die bloß, oder? Oder waren's nur die Schwammerl-Typen? Ich probier's jetzt mal, dass ich mich vorbeischleiche. Das müssen wir sowieso ausprobieren. Dass wir ganz langsam vorbeigehen. Okay, dass das von vorn auch geht, hab ich nicht gewusst. Okay, man kann die auch von vorn packen. Okay. Terrorplace! Ich hab mir unter Schwammerlsammeln was anderes vor. Bisschen, ja. Merci dir für den Resub. Bisschen aufs Nüsschen. Übrigens ein großes Dankeschön an alle anderen. Aber wieso? Also die haben definitiv auch blind. Sag ich dir, was ist. Hätte ich jetzt gesagt, weil sonst hätte ich mich gesehen, ich war direkt vorher. Lauf. Dass man mir die allerdings. Wo müssen wir jetzt hin? Achso, da kommen wir da. Ach, was tu ich denn? Ja, aus irgendeinem Grund drücke ich auf Kreis zum schneller Laufen. Frag mich bitte nicht, warum. Das ist aber. Achtung. Shit. Wie gehen wir von dem hin? Beten wir, dass es in. Sofort der Gurgeln und Healing. Wenn wir mir schießen, kommen alle und da hab ich gar keinen Bock drauf. Da looten wir mir lieber in Ruhe. Oh, da sind zwei. Haben die nicht auch einmal zu dritt einfach auf dem Haufen gestanden und man hat die einfach da gewürgeln können und es hat keine Sau interessiert? So, auch wenn sie die gegenseitig angeschaut haben. Dark Souls Sprint mit B. Ja, das kann voll sein. Elden Ring und Dark Souls Sprint mit B. Wir haben Pistolen voll. Okay. Manche haben die Hosen voll, wir haben die Pistolen voll. Mit dem wir das jetzt einfach so lang, bis wir es lernen. Das lernen wir dann the hard way. Okay, wir werden gesehen, glaube ich. Bin mir nicht sicher, von was mir dieser Ton kommt mir sofort bekannt vor. Pass mir auf. Ja, das heißt, dass sie mich am Sehen. Ja, was? Jetzt sind sie mir jetzt am Sehen oder nicht? Ich bin verwirrt. Dann lassen wir sie jetzt stehen und graben wir unter dem Auto durch. Der Inproxy schreibt, der Jahresmerch ist fertig, hab ich gehört. Wann gibt's den zum Kaufen? Release ist gedacht am Sonntag in der Woche. Das heißt also in 2 Wochen. Er is so gut wie fertig, sagen wir mal so zu 98 %. Ich möcht noch ein Video dazu machen. Da hab ich auch heut angefangen damit, bin ich aber natürlich auch noch nicht fertig. Die Frage is jetzt, möcht ich da zurück ausgehen, um die zum holen? Nein, eigentlich nicht, wir haben mit allem voll. Immer. Ach, ja, oh mein Gott, ich werd mich noch sehr oft healen, Kinder. Ich werd mich noch sehr oft healen. Anstatt zum Sprinten. Ja, oh, Fußspuren. Hufspuren. Klicker können mich nicht sehen. Macht auch irgendwo Sinn, weil die Typen haben ja nur Augen. Und Ohren. Und die Klicker-Typen haben ja völlig im Gesicht aufgesprungen und ja. Okay. Wir haben eine kurze Einführung bekommen von irgendwelchen neuen Charaktere, wo wir noch nicht einmal wissen, wie sie heißen. Da im Chat aber die Leute schon wieder so ein bisschen umeinander spoilern. Und ich hab euch gewarnt, Kinder. Ausdrücklich. Die gute Frau heißt Abby. Na los. Hier lang. Bin hinter dir. Ja, macht nur Sinn, dass wir da schon reiten können, ist ja klar. Vermisst du ihn eigentlich? Dass wir das gelernt haben. Wen, Jesse? Nein. Ihr wart doch so lange zusammen. Hey, Jesse ist toll. Ich mag seine Eltern. Sie sind meine Familie. Aber es war nur noch Gewohnheit. Allein der Pferdlschwarf hat mehr Liebe zum Detail wie die ganze Call-of-Duty-Kampagne. Ich weiß nicht. Es ist irgendwie. Du hast mit mir auch nie über Kat geredet. Ja, aber da gibt's nicht viel zu erzählen. Kann immer noch nicht pfeifen, offensichtlich. Ich dachte halt immer, dass du sie nicht leiden kannst. Ich glaube nicht, dass man das so sagen kann. Okay. Ich finde, sie hat wirklich Talent. Allmählich gefällt mir sogar dein Tattoo. Oh, das ist so nett von dir. Ach, deswegen hat's eine Armbinde dort. Das war ja irgendwie komisch, wenn sie ihren Biss abbindet. Okay. Für die, die die Story vom ersten Teil nicht kennen, das hab ich übrigens auch gespielt. Muss gar nicht auf X drücken, offensichtlich. Also da, was? Sie ist gebissen worden und immun gegen diesen. Hey. Ich nenne ihn jetzt einfach mal Zombie-Virus. Willst du was Spektakuläres sehen? Ist kein Zombie-Virus, es ist ein Pilz. Du willst nicht dein Gesicht zeigen, oder? So spektakulär nun auch wieder nicht. Was gibt denn jetzt wieder? Oh Mann, ey. Komm schon, Dummkopf. Dummkopf? Schwachkopf, wenn dann. Ja, los. Was sehen wir jetzt da? Schöne Aussicht. Na, wie findest du die Aussicht? Hab ich grad einen Helligschrein gehört? Ist ziemlich schön. Ja, diese Route hat auch Vorteile. Wo tragen wir uns ein? Na komm. Pilz heißt übrigens Cordyceps. Ich erinnere mich. Jetzt kann ich wieder gehen, oder? Okay. Was tun wir jetzt? Hallo? Wo ist denn jetzt hin? Hallo? Hallo? Oh Gott. Bitte sprinten, nicht healing. Jesse? Was? Eugene. Klar. Oh, Eugene. Mann, der war lustig. Laber du deinen Scheiß, ich geh looten. Haben wir Taschenlampen? Ja, haben wir. Haben wir was gefunden? Ja, bitte, quer Munition. Ist ja klar, dass da was drin ist. Das war ja totaler Käs. Auf dass wir auch 73 werden. Achtung, Werkzeugkasten, den haben wir auch mal im ersten Teil gesucht, das weiß ich auch noch. Also, das spricht eigentlich schon Bände, dass ich mich an so viel erinnert in Last of Us 1, was schon wieder über ein halbes Jahr her ist, an so Kleinigkeiten vor allem, wie das Spiel hängen geblieben ist. Aber wenn du mir jetzt irgendwas fragst von Resident Evil 4, dann wird's schwer, weil es ist einfach nur Geballer. Dementsprechend ist übrigens Resident Evil 4 auch nicht so wirklich auf dem Jahresmerch vertreten, weil ich nicht weiß, was ich zeichnen soll. Okay. Wieder eine kleine Tutorial-Runde. Aber X-Drucker, glaube ich, kriegt ja jeder hin. Da währenddessen Taschenlampe einer ausmachen. Interesting. Achtung, ich mag in den Cola-Automaten reinschauen. Was mir ein bisschen abgeht, ist ihr neugierig sein auf alles. Trag uns ein. Die hat noch nichts erlebt und so. Was war das hier? Das war früher ein Funkturm. Funkturm. Waffemaschine. Jetzt hat Joel wieder gefragt, was zur Hölle ist das? Oh, da kann man Schubladen aufmachen, hab's genau gesehen. Da kann ich da eigentlich Waffen wechseln oder so? Nein. Keine Infizierten. Was ist da los? Und Nicht-Infizierte auch nicht. Ach, das ist ja Tommy und Joel, Diana und Eugene, Jesse und Dinah. Oder Dina, Tommy und Joel, Jed und Willie. Und jetzt unterschreiben wir. Und fertig. All clear. Haben ein Wildpferd gefunden, das im Eis festsaß. Rausgeholt. Bringen es ins Lager. Wir lassen den nächsten Posten aus. Toten Hirsch vorm Turm gefunden. Sieht angenagt aus, aber keine Infizierten. Alles okay, heftiger Regenfluss ist über die Ufer getreten. Wir lagern heute Nacht hier, morgen früh geht es zurück. Okay. Komm. Bissel aus dem Fenster luren. Die Stadt da ist unser letzter Halt. Schau mal. Ist das unsere Stadt? Da ist die Stadt. Ja. Mit dem großen Turm? Yep. Nicht unsere Stadt. Da ist der nächste Posten. Okay. Gehen wir zurück zu den Pferden. Ja, gehen wir ein bissel schneller, Mädel. Komm, oh, da mag ich reinschauen. Da gibt's garantiert Loot. Liegt da irgendwo bis. Bin ich gespannt, ob's weiß, was das ist. Ich wette, diese Bon gehörte Eugene. Natürlich, weiß, was es ist. Und das ist das, was so ein bissel schade ist. Das nimmt. Hast du Gras dabei? Ach, schön wär's. Ja, redet sogar von Gras, okay. Ja, gut. Aber da, oh ja. Zeigebackeln, wunderbar, schau hin. Ah, so sieht's schon aus, dass man in die Tier reinschaut. Kommt gleich auf den nächsten Jahresmerch nächstes Jahr auf, Sprinten ist raus. Wir legen uns jetzt bloß noch hin. Und ärgern uns, dass wir dann sterben wahrscheinlich 25 Mal. Hattest du die Klamotten gestern schon an? Die sind sauber. Ich sag ja nichts. Wir sind auf Patrouille. Es geht um Infizierte, nicht ums Aussehen. Siehst trotzdem gut aus. Ist das so ekelhaft, oder was? Danke. Hoppala, hingelegt. Wieder hingelegt. Schauen wir mal, ob wir einen Short zusammenkriegen mit 60 Sekunden komplett, wo ich mich einfach nur hinleg die ganze Zeit und beschwer. Wird passieren, sag ich euch, wie's ist. Sag ich euch, wie's ist. Last of Us in a nutshell. Du musst da voll laufen, lauf, lauf! Hingelegt. Oh. Ich krieg's bis daher. So, wieder zurück aus. Das ist also unser Wachpost. Das ist aber nicht sehr zuverlässig, Kinder. Gell? Weiß jetzt auch nicht. Treffen wir jetzt da dann auf die Abby wahrscheinlich, hä? Kann das sein? So, dass da immer, wir spielen immer zwei Geschichten parallel, das ist eigentlich immer die coolste Erzählweise. Hey, Japan. Ist übrigens auch was, was GTA 5 ganz, ganz, ganz stark ausgezeichnet hat, das mit den drei Charaktere gleichzeitig, zwischen denen du immer hin und her springst und die Geschichten dann miteinander verschwimmen und so, ist ein absoluter Geniestreich. Ich bin sehr gespannt auf den Trailer Anfang Dezember, da ist auch bloß noch 2 Wochen hin. Gut, wenn er Anfang Dezember kommt. Was ist jetzt da? Springen wir jetzt da aus dem Loch raus, oder was? Hopp. Jo, passt. Übrigens, by the way, weil jetzt gerade mal 1450 Leute da sind. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich wünsche ein scharfes F zu pressen für den lieben To. Der To ist nämlich derjenige, der mir die PlayStation gibt. Küsschen aufs Nüsschen. Ab in den Chat! F schmettern! Schmettere das F! Ich hab heute Stiefel an. Weißt du, wie du sterben wirst? Lass mich raten. Was diskutieren sie jetzt? Du bringst mich um? Ja, mehr Wasserphysik als in Starfield. Wenn man mit dem Pferd durchlauft und gar nicht hinschaut. Hey, sehen wir uns die Häuser an? Wirkt verlassen, aber wenn du möchtest, da sind bestimmt noch Vorräte. Sehen wir uns die Häuser an? Sicherlich sehen wir uns die Häuser an. Das ist für eine beschissene Frage, oder? Na! Was weißt du über diesen Ort? Verdammte Scheiße nochmal. Eine normale evakuierte Siedlung. Infizierte kommen fast nie so weit hier raus. Ein Haus schauen wir uns mindestens an. Fangen Sie meist an der äußeren Grenze an. Ist das eine Kiste? Kistige Kiste? Na, kann man da was machen? Ah ja, Beil. Okay. Zusätze lassen dich neue Fähigkeiten erlernen. Drücke zum... Ah, okay. Ah ja, das ist das Skillsystem, wie wir's damals auch schon gehabt haben. Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit. Okay, dann können wir schneller laufen, währenddessen wir lauschen. Das ist natürlich gut. Schnellere Medikits. Erhöht die Geschwindigkeit bei einer Verwendung eines Medikits. Das ist auch sehr wertvoll. Verbesserte Gesundheit, mehr Leben. Gut, schadet mit Sicherheit auch nicht. Lauschmodus, beschleunigt. Ach so, ist das einfach alles ein Skilltree so nach unten. Buch nötig. Finde Trainingsbücher, um neue Verbesserungspfade. Ah, okay. Was haben wir da? Tagebuch und da haben wir unsere Crafting Materials, wo wir so Bomben, Rauchbomben und so einen Scheiß bauen können. Bin ich mir ziemlich sicher, dass das im zweiten Teil alles wieder vertreten ist mit vermutlich ein bisschen mehr. Was ist denn das wieder? Eine dieser Superheldenkarten, auf die du so stehst, oder? Yeah! Der Tesseract! Oh, die hab ich noch nicht. Umdrehen. Oder? 80 Brains, 60 Brawn. Was heißt denn Brawn? Das weiß ich nicht, was Brawn heißt. Society of Champions. Ja, cool. Collectibles, gut, die haben mir immer wurscht. Sammelkarte Tesseracter, drücke zum Anzeigen. Was bringt mir das? Das will ich eigentlich nicht. Ich dachte, oh, kriegen wir wieder jetzt gerade schon wieder so, wir haben schon wieder in so eine Liebelei hingeführt, ich weiß nicht. Gelbe Fisept, die hab ich übersehen. Phase 1, Sunrunner, Phase 2, Jumper, oder? Phase 3, Clicker und Phase 4, fetter Algen-Samsuns. Was für einen Film wollt ihr gucken? Ich bin ja, Worauf steht Joel? Ich bin ja gespannt, was generell für neue Gegnertypen kommen. Ich kann mir sehr gut vorstellen. Mein Gott, Birger, wie lang wird denn das dauern, dass du beim Sprinten nicht hinlegst? Ich hab's jetzt so in der Muscle Memory drin wegen Dark Souls und hauptsächlich Dark Souls, Sekiro ist, glaub ich, auch so. Bin mir gar nicht ganz sicher. Und wegen Elden Ring in halbwegs jüngerer Zeit. Raufsteigen. Das klingt gut. Wir brauchen einen Laydown-Counter. Wo ist denn der Wolfegg? Dem gefällt das normalerweise, sich das anzuzeigen. Laydown-Counter. Spiel ich Gitarre für dich. Okay. Bringt mir der Loot eigentlich schon was? Ich hab immer nur so ein bisschen das Gefühl, dass ich mich im Tutorial befinde und mir sowieso einen Reset kassieren. Oh, was haben wir da? Okay, also zwei abtrünnige Kommandos kämpfen Lieber Weihnachtsmann, ich war dieses Jahr ganz brav. Kann ich bitte einen großen Hund haben? Er soll meinen Papa beschützen, wenn er für uns Essen holt. Und er kann auch unser Haus vor den Monstern beschützen und er kann mein Freund sein, wenn mein Papa sich im Schlafzimmer einschließt. Viper ist ein Ninja. Und er ist echt total krass. Sie klärt uns gerade auf. Und wie alt ist er im ersten Film? 10. Warte, wie viele Teile gibt es davon? Ich glaube, es sind vier. Krass. Joel hat den letzten noch im Kino gesehen. Ist das nicht irre? Ja. Jetzt haben wir noch einen Trailer. Und da noch ein Haus. Hey, ich hab mich nicht hingelegt. Ich bin stolz auf mich selber. Kommen wir da rein? Ganz bestimmt. Was macht dich so sicher? Ah, wir können nicht mehr da rauf. Ich meine, was, wenn alle wie wir sind? Und Tag für Tag Gehen wir noch in den Trailer rein. Ist auch cool, dass die Pferdl so ein wenig nachwandern. Ich schreibe Musik, also wenn jemand eine Kamera hat. Was ist das? Warte, Moment. Es gibt Original-Ellie-Lieder? Okay, kein Vorgespiel. Ah, wir nehmen alles mit. Ist mir wurscht. Wir looten. Ich weiß nicht. Komm schon. Spielst du mir eins vor? Nachher? Haben wir da was? Ich denk drüber nach. Ja, und dann wird gemaust, dann gibt's Schere. Die Wohnwagen sind süß. Wie kleine, fahrende Häuser. Sehr schön. Meinst du, die Leute sind viel mit sowas verreist? Laber doch nicht so viel. Such du einmal was. Warum muss ich denn eigentlich alles selber suchen? Was bist du für eine nutzlose Person? Du nutzlose Person! Oder auch in ein anderes Land. Jetzt gehen wir wieder. Dauert mir zu lang da. Loot, ja, aber Looten ist wichtig, Kinder. Opa, geil, im ersten Video hab ich übersehen, Birger müde, muss liegen, ja. Immer wenn's pressiert, Birger müde, Birger schlafen. Oh. Oh, da kann ich jetzt auch noch was zum Looten geben. Ja, ich bin aber, ich weiß nicht, was es ist. Wenn ich grad Bock hab, dann loot ich jetzt eh aus, aber jetzt hab ich keinen Bock mehr, jetzt weiter geht's. Ich möchte jetzt wissen, wer die Abby ist. Ich glaube, es wird kälter. Springen wir da drüber, oder was tun wir? Oh. Blut. Ah, das ist der Hirsch, von dem wir gelesen haben. Ach du Scheiße. Sieht angenagt aus, ja, mehr als das. Was zur Hölle? Das ist ziemlich blutig, stell ich ziemlich schnell fest. Aber wie viele, wenn sie ein Ich klein kriegen? Mehr als einer. Wo zum Teufel stecken die? Los, wir suchen sie. Mehr ausrüsten. Ja, warum die Pistole, wenn mer e Gewehr hat? Oh, aber mir müssen do Blut sparen. R1, um schnell Waffe zu wechseln. Okay. Ja, da hab ich am meisten Angst eigentlich davor, wenn Sachen schnell gehen müssen. Da bin ich mit der Maus halt, was, dreimal um, zack, bumm, Schuss in den Schädel, passt schon. Da sind welche drin. Wie sind die da bloß reingekommen? Moment. Viel wichtiger, wie kommen wir da rein? Wie da reikommen, hab ich von der Seite schon entdeckt. Da gehen wir mal rein. Tu mal Pistole. Dina, hier lang. Okay, chill. Oh. Ist jetzt aber spät erschienen da. Okay, leise, wir machen Takedowns. Wir schießen nicht. Wir schießen nicht. Man, sie würde ja auch takedownen können. Ah. Ja, Alter, schneid ihr den Kopf ab, was ist denn mit ihr los? Erwischt. Okay, unser Messer geht nicht kaputt. Das war beim Einser, glaub ich, so. Dass du e bestimmte Anzahl von Messer hast. Aber die, glaub ich, han bloß kaputt gegangen, wenn die jemand packt, so als, was ist das schon, als... Oh. I have a bad feeling about this. Nicht schön, nicht schön. Okay, ausweichen. Schneller Wurf. Block. Okay, Ellie hat gelernt. Das hat sie als Kind aber auch schon können. Ja. Schlage betäubte Gegner, um großen Schaden zuzufügen. Guter Wurf übrigens. Okay, betäubt sind sie, wenn man ihnen Sachen auf den Kopf wirft. Komm ich da jetzt eigentlich wieder zurück? Nein, fuck. Ich wollte eigentlich noch mehr looten. Der Weg herein war verbarrikadiert. Ja, das hab ich bis... Wie ist der Runner reingekommen? Wie ist der Runner reingekommen? Ja, gute Frage. Gute Frage. Tu mir e Knarre aus. Bist du in... Was war dein Rekord an Infizierten, die du erledigt hast? Das war auf Patrouille mit Joel vor einem Jahr oder so. Es waren, keine Ahnung, ein Dutzend. Du? Was genau tun wir jetzt da drin? Mal 20. War eine streunende Gruppe. Oh, nehmen wir mit. Scheiße. Wie zur Hölle kommen wir jetzt da wieder raus? Vielleicht kannst du heute einen neuen Rekord aufstellen. 12 oder so, wir haben doch im ganzen Spiel. Wie kommen wir jetzt da wieder raus? Ah. An der Blutspur natürlich. Aber geil, mir ist wieder entwickelt. Mit dem Messer geht es besser, das ist richtig. Oh, haben wir noch einen Loot übersehen? Wahrscheinlich hab ich sowieso wieder ein bisschen mehr Loot übersehen. Hier lang. Okay, da ist er. Mehr Runner. Können wir einen Double Takedown machen oder so? Mal sehen, wie's läuft. Sehr schön. So. Blick, oh no, ey, da hinten einer. Da steht noch einer. Bewegt sich der drin? Das wird jetzt noch nicht, den stechen wir ab, das kriegen wir schon. Oh shit, shit, shit. Sehr gut. Ich bin normalerweise überhaupt nicht so der Fan von diesem Stealth-Gameplay. Aber wir werden dazu gezwungen. It is what it is. So, jetzt passen wir Obacht. Oh, da han Steine. Den nehmen wir jetzt mal mit. Hab ich den dann dauerhaft in der Hand, oder wie ist das? Ich hör da noch jemanden. Irgendwo rechts von mir. Ach du heiliges Kanonenrohr. Hinten ist noch jemand. Gefällt mir, dass der einfach da so bleibt, wo er ist. Das ist cool, dass sie automatisch den anderen macht. Das ist wirklich cool. Da ist Loot. Wenn wir dran vorbeikommen, nehmen wir natürlich mit. Da ist auch Loot. Oh, ich bin schon wieder voll drin. Oh mein Gott, hab ich Bock. Oh mein Gott, hab ich Bock. Sieht so aus. Macht sofort. Nein, nicht healing! Aber es bleiben noch die im Supermarkt. Gehen wir weiter ums Gebäude. Es muss irgendwo reingehen. Okay. Hammer da sonst irgendwas? Ellie, hilfst du mir hoch? Ellie, helf ich da auf. Ja, das hat, glaub ich, letztes Mal länger dauert, dass so viel so Klickertypen, oder das sind jetzt keine Klicker, wie nennt man die? Runner, keine Ahnung, umbringen musst und stealthen musst. Ich hoffe, dass das schnell vorbeigeht. In dem Dach da drüben ist ein Loch. In dem Dach da drüben ist ein Loch. Hier. Bin ja gespannt, was passiert. Ja, komm. On my way! Erster Bug. Erster kleiner Bug. Das war nicht ich, der so behindert umeinander gelaufen ist. Das war schon das schie brav sie selber. Da. Siehst du? Okay. Mal sehen, wie wir da reinkommen. Mal sehen, wie wir da reinkommen, Diggi. Was? Ich wirf di halt da auf, keine Ahnung, da spring ich auf und gut ist. Oder da? Gehen wir jetzt da den Berg auf? Oder auch nicht? Da durch vielleicht? Nein, man muss ja da durchkommen, dann müssen wir da durch. Ja, wir müssen uns hinlegen! Aha! Da. August von Ansbert, hey, nicht einmal ein Bedienungsberger und seine gespritzten Alten, einen schönen Gruß aus. Ich weiß nicht, wer der Bedienungsberger und seine gespritzten Alten sind, aber ein schöner Gruß an den Bedienungsberger und seine gespritzten Alten. Das ist so ein Schlauchboot. Holy shit, Motherfucker, bist du behindert? Nein, nicht schießen! Nicht! Ellie, alles gut? Ich muss mich heilen! Ja. Schau mal, Lemo! Nichts passiert. Ich muss mich heilen! Ich kann mich nicht heilen. Bitte stirb am Alter und nicht, weil du infiziert bist. Ich will dir wirklich nicht ins Gesicht schießen müssen. Disgusting. Okay. Da gibt's irgendwo Heilung. Ich hätt gerne Heilung. Gibt's da hinten Heilung? Das ist ungewöhnlich, dass da nicht, wenn's automatisch, jetzt hab ich vorher halt unseren Lebensstand nicht angeschaut, ob uns das jetzt da Leben abgezogen hat und verantwortlich war, weiß ich nicht. Aber es ist ungewöhnlich, dass wir da jetzt kein Medikit nicht finden. Ah ja, so viel dazu. Oh, Zettel gefunden. Zettel werden gelesen. Also es ist wirklich ein absoluter 83-Seiten-Roman. Ma'am, es tut mir unendlich leid, was passiert ist. Ich wollte Ihnen nichts tun. Ich wollte nichts aus Ihrem Laden außer den Medikamenten. Ihr Mann hat sich auf mich gestürzt. Was hätte ich denn tun sollen? Meine kleine Schwester kann ihre Füße nicht mehr spüren. Ich brauche das Insulin. Alle horten es für sich. Was hätte ich denn tun sollen? Ich hoffe, er überlebt. Es tut mir leid. Vorfall. Da war wohl ein Vorfall! So, jetzt pass mal auf, können wir schon irgendwie, gefunden. Können wir schon irgendwas leveln? Jetzt, warte mal. Nicht so wirklich, haben wir jetzt 12 so Beierl gefunden. Na ja, gut. Na ja, gut. Dürfen wir auch nicht recht viel weiter da rein jetzt. Was wärst du dran? Was ist der Plan? Ah. Na! Du Vollidiot! Unfassbar, wie behindert du bist! Gibt's da rein? Gibt's wieder nix da. Doch, da gibt's was. Loot. Loot und Klarschund. Aber wie kommen wir jetzt da? Hab ich jetzt nicht direkt gesehen, wo da. Da irgendwie auf? Da auf vielleicht, hä? Na. Taschenlampe aus. Na ja, das ist ja bestimmt Taschenlampe, oder? Oder aus, aber da sehe ich da nix. Da aufmachen? Na. Ah. Ja, das kann Sinn machen. Haben wir schon rausgefunden. Hier entlang. Haben wir's schon. Haben wir schon drin. Oh, Bin drin. Taschenlampe wieder ein. Vorher hat jemand geschrieben, dass die ADD-Seng nicht auf Taschenlampen reagieren. Oh, a Pie Chart. Und das hier. Jawohl, die nehmen wir natürlich mit. Ja, klar. So, die Frage ist, wo weiter? Kann man das da auf Zeiten schieben? Schiebst du mir das auf Zeiten da jetzt? Oder was ist mit dir? Das werd euch jetzt doch da bitte nicht von der Tür abhalten, oder? Da mal. Kann ich nicht glauben. Oder hat's irgendwas geruschelt da auch schon wieder umeinander draußen? Was genau soll jetzt da? Ja, da haben wir noch was. Ist da was drin? Flüssigkeit, ja. Hey, ich hab Alkohol. Ah, Das wird sogar erklärt, okay. Hier. Heilung, ich kann mich nicht heilen, ich hab kein Medikit. Ah, jetzt wird mir's Craften erklärt wahrscheinlich. Jawohl. Rezept Medikit freigeschaltet. Das bedeutet, da haben wir, ja genau, es war immer Tiere und Alkohol und draufbleiben. Dann wird's gecraftet und dann können wir das, wie kommt man da wieder raus? So und dann so. Ah ja, ich muss dann nicht mit dem Mauszeiger oder mit dem Steuerkreuz oben bleiben. Das ist gut. Sie verletzt das Ding aufzeigen. Ja, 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 macht schon alles Sinn. Alles cool. Oh, Sporen. Pass mir auf. Alles klar. Lass mich raus, du Spumanki. Die Tabletten, die ich gefunden hab, die haben zum Denk dran. Leveln. Ich will dir nicht ins Gesicht schießen müssen. Oh, ganz reizend. Habe das Gefühl, drücke R3, um deine Taschenlampe ein- oder auszuschalten. Okay, jetzt wird's asozial. Oh, die Musik sagt auch nichts jetzt, aber Bei den ganzen Sporen sind die schon länger hier. Halt nach älteren Infizierten Ausschau. Ältere Infizierte. Oh, da ist auch was. Zum Supermarkt? Keine Ahnung. Zutaten. Ich glaube, wir sind darüber. Wir sollten ins Erdgeschoss. Mehr looten. Okay, wir müssen mal oben, offensichtlich. Ja, ja, gehen wir. Mir schleicht mer. Wir haben genügend Erfahrungen im ersten Teil gesammelt, was da herin alles passieren kann. Und auch hundertprozentig passieren wird. Was ist das da? Green Place Market, Mitarbeiter des Monats 2013. Okay. I don't give a shit. Bin gespannt, wann der erste Klick. Da darf halt jetzt eigentlich dann Klicker kommen. In so einem versperrten Gebiet sind normalerweise immer. Oh! So, wer gibt mir jetzt halt wieder die Safe Codes? Solang wir uns nicht wieder mitten unterm Kampf hielegen, ja, das mag trotzdem schleichen. Again what learned. Ja, jetzt ist die Frage, die werden wir wahrscheinlich. Ah, vielleicht finden wir sie in einem Zettel raus. Dann schauen wir mal. Ja, dann schauen wir das. Kein Coaching. Schluss. Yo, Christen! Ich hab das gute Zeug für dich im Safe gelassen. Die Kombi ist das Datum, an dem mein braver Junge Mitarbeiter des Monats geworden ist. Verkauf oder verschenk bloß nichts. Die sind für deinen Rücken, okay? Gute Besserung, Mina. Okay. Kriegen wir hin. Lustig, dass wir das gerade erwähnt haben, wenn wir vorbeigegangen sind. Jetzt mal so. Das Datum, 2013. Oder? Da steht nicht mehr dort. Einfach 2003, ja. Und im Zweifelsfall, Kinder, im Zweifelsfall ist der Code immer 555 Nase. So. Es ist ja die Frage, wie rum. Das war immer. This doesn't make sense. Oh, stimmt, und lauschen hat man auch können. Nein, ich hör aber nix. 2013 ist es nicht. Müssen wir vielleicht noch mal ein bissel genauer hinschauen. Ich hab mir auf Zeit nicht da drin. Ah, Februar. Ja gut, wer ist denn jetzt da? Mein Junge, hat er gesagt. Da ist ein Hund. Warum ist da ein Hund Mitarbeiter des Monats? Nochmal August. Wir können das Ding nochmal lesen. So. Braver Junge, Brief. Datum, an dem ein braver junger Mitarbeiter des Monats geworden ist. Verkauf oder verschenk bloß nicht. Ja, aber da haben ja mehrere Typen dran, keine Ahnung. Aber wenn er natürlich sagt, braver Junge, das sagt man ja nicht zu seinem Kind, Alter. Oder? Der meint schon einen Hund. Der meint wirklich einen Hund, oder? Hundertprozentig meint der einen Hund. Dann ist 072013. Alter, das ist Scheiß jetzt her. 7. 20. Entschuldigung, 20 natürlich. Und 13. Geil. Geil. Ah, ich wollt net zuhauen, Entschuldigung. Ja, sammel ein, was du stark bist. Ja, das gute Zeug. Hammer's schon. Hat sich schon rentiert. Find ich eine nette Anspielung. Find ich nettes Rätsel, nette kleines Mini-Rätsel. Gefällt mir gut. Mit sehr viel Liebe gemacht. Lausche aber auch gleichzeitig. Ja, ja, das stimmt. Hätt ich jetzt da sollen, da hab ich jetzt net drauf aufgepasst. Wir nehmen jeden Loot. Bin gespannt. Wird schon noch was passieren. Du hast 34 Zusätze. Verbesserungsmenü. Und jetzt können wir in Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit einileveln. Es ist ein bissel komisch, dass wir keine Entscheidung net haben. Das war früher im ersten Teil, glaub ich, schon so. Aber eventuell kommt das noch. Wir skillen jetzt einmal da rein. Ah, wir haben eine Trophäe erhalten. Lehrling. Und jetzt können wir uns während dem Lauschmodus 50 Prozent schneller bewegen. Okay, anfühlen tut es sich net so, aber ist ja wurscht. Ah, net zuhauen. Net zuhauen und net healen. Jawohl. So, die Frage ist, wo's weitergeht. Gute Frau, wo geht's denn weiter? In dem Schlitz da drin, oder was? Wollen wir net herkommen? Nein, wir net. Ellie! Schlecht. Oh, shit. Erledige Klicker mit einem Springmesser lautlos. Schleiche dich an und drücke. Verfluchte Klicker. Auf geht's. Okay, da weiß ich noch, die können dich leicht drücken, um dich leise zu bewegen. Ja, ja, ja. Das Licht interessiert's nicht. Was da unten? Da gehen wir ganz leise. Oh, jetzt knapp. Weil wir's wieder nicht erwarten können. Birger, Geduld! Wo ist der andere? Der ist da hinten. Die hören uns gehen. Also die hören uns an. Hören die auch normale Schritt oder muss ich. Sind das bloß zwei oder sind's mehrere? Einmal rundum schauen mit dem Lauschen. Da bin ich mir nicht ganz sicher, aber da ist keiner. Schauen wir gleich einmal, ob die es Wolten hört, wenn wir wieder drüber springen. Nein, hört sie nicht. Sehr gut. Ich sag da nur absolutes Pro-Gaming. An dieser Stelle ist einmal Zeit, auf den Like-Button zu drücken. Wer das nicht tut, Diese blinden Viecher sind gruselig. hat absolut keine Ahnung. Der hat keine Ahnung! Ansonsten alles sauber ist. Und dann lass Ja, und ich krieg ja schon wieder das, von dem, wie es der Baumgartner schreibt, jo, das ekelhafte Geräusch. Von dem krieg ich auch sofort wieder ein wenig Gänsehaut. Haben wir sofort wieder, wären wir sofort wieder da, wo wir im Eins aufgehört haben. Auf der Stelle. Und ich hasse dieses sneaky Gameplay, hasse ich eigentlich auf den Tod. Aber gut. It is what it is. Was wärst jetzt du da wieder umeinander rein? Was suchst denn? Oh, müssen wir da vielleicht irgendwie rein, hä? Ja, da. Im Mauer und gemein. Oder das? Der schlägt Schwammerl, richtig. Ist ein alter Schwammerlschläger. Komm mal. Im Ernst. Ein Like würde mich sehr freuen. Küsschen aufs Nüsschen. Und wenn sie nicht verdient hat, dann das Spiel bis jetzt auf alle Fälle. Warum hasst du Schleichen? Weil ich einfach diese Stealth-Games nicht so gern mag. Ich weiß nicht, warum. Das ist so, da muss ich aber mit Gewalt, muss so lang dauern. Ich mag gern ballern. Ja, ich mag gern. Ja, scheiß drauf, hol einfach alle her, ich schieß ihnen in den Kopf, weil passt schon. Tschüss dann. Ellie. Auffalloot, ja. Auffalloot. Oh, Mann, Mann, Mann. Hier geht's jetzt, hier gibt's alles for free. Also, oh, ein Molly. Hier. Danke. Kriegen wir das Rezept dann auch gleich dazu. Molotovs setzen einen Bereich in Brand. Halte zum Zielen L2 gedrückt und drücke R2, um hohen Bogen zu werfen. Ja, gut. Sei vorsichtig. Ich bin Profi. Sie ist Profi. Das war's noch nicht. Oh, der brennt schon. Mit dem ein bissel gehn. So, das war's noch nicht. Hammer mir, da han, wie viel han drin? Zwei, sagen wir, drei. Und da hinten ist noch einer, vier. Oh, inklusive Klicker. Hier sind ganz schön viele. Was meinst du? Die Männer zuerst. Sofort weg mit die Einfachen. Schade, dass ich während dem Kill. Shit, oh shit. Bissel umdrehen. Wart halt, wart halt, wart halt. Oh shit, shit, shit. Net umdrehen, net umdrehen, net umdrehen, brave. Brave. So, wie viel hammer noch? Ich zähle zwei Klicker. Einen, ich nenn ihn jetzt einfach mal Runner. Ich weiß nicht mehr, wie er geheißen hat. Müssen wir ein wenig schauen. Man hat auch die ins Eck hinter mir. Wer zur Hölle sieht mich jetzt wo? Da gehen wir da außen rundum, ja. Müssen wir beten, dass hinter uns keiner kommt, der uns sehen kann. Ja, du hast ein Arschloch im Gesicht, du. Okay, die killt er sofort. Konzentration, Digga. Das machen wir ohne Zwischenfall. Ohne Zwischenfall machen wir das. Jetzt haben wir bloß noch zwei. Den einen. Gut, so recht viel einfacher sind die auch nicht, weil die fangen das Plärren an und dann kommen alle. Das ist die Frage, wie wir uns da anschleichen. Einen Molotow mag ich eigentlich nicht verscheißen, deswegen. Was mich interessieren tät, ist, jetzt pass mal auf, pass mal auf, das schleichen wir uns jetzt ein bissel näher rein. Geht schon. Der andere darf uns. Oh, hab ich da keine Munition gefunden? Okay. Das wird Ziegelstein hier. Dann ist die Frage, ob wir. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht verschwenden, Kinder. Nicht in unsere Richtung. Nicht in unsere Richtung. Nein, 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 nicht in unsere Richtung. Mit. Und ihm, da werfen wir jetzt mit dem. Schauen wir, ob das geht. Erst einmal. Oh, der schaut mich nicht recht gestunt an. Achtung! Oh ja! Alter! Alter, das war aber schnell vorbei! Heiliges Kanonenrohr, Batman, das war der erste Tod von der neuen Season. Boah, das ist aber schnell gegangen jetzt, gell? Okay. Okay, okay, okay. Das war mir jetzt ein bissel, da ist ja noch einer. Du Wichser. Puh. Okay, tu doch eine Knarre aus. Ich sag das, wie es ist. Okay, chill. Wo liegt denn der eine da, oder? Wo liegt denn der eine, der da noch mit rauskommt? Außerdem haben wir einen Molly auch verschmissen. Ich hab jetzt ungefähr 85 Mal auf Dreieck gedrückt. Warum buggt er denn nicht? Find ich nicht gut. Na, find ich nicht gut. Das langsamer schleichen. Nach dem Stream dran erinnern, dass ich einen Depth Counter auf zwei stelle. Das hat mich jetzt ein bissel verwundert, warum ich den nicht gepackt hab. Na, wo gehst denn hin? Ja, man darf net. Mann, ich darf net in voller Geschwindigkeit hingehen. Okay, passt. Passt, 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 passt. Na ja, gut. Das kam unerwartet. It is what it is. Oder der andere hat mich ein bissel aus dem Konzept gebracht, muss ich sagen. Und ich bin's noch net so gewohnt, dass ich schnell Waffen wechselt und was weiß ich was. Oh, drin! Und rührt sich net, das Arschloch! Na gut, wenigstens haben wir den schnell aus dem Leben gejietet. Okay, lieber mal rundum schauen, ob wir da noch irgendwen sehen. Bewegt sich noch was? Bewegt sich noch was? Nein. Nein. Okay. Ja, gut. Learn it the hard way. Bin beeindruckt von uns. Ja. Haben wir da, bist du immun? Die anderen werden uns das gar nicht glauben. Und haben wir da noch ein bissel an Alkohol drin. Okay. Und sonst noch was? Auf zum nächsten Posten. Und da machen wir dann Pause. Auf zum nächsten Posten. Wir haben's verdient. Okay. Es ist halt einfach 9:45. Ich komm, leck mich am Arsch. Oh, da sind wir voll. Siehst du einen Ausgang? Da werden wir mal gleich mal was craftingen. Zack. Damit wir das dann mitnehmen können, bitte, danke. Schnell Waffen wechseln ist hier nicht. Doch, eigentlich schon auf R1. Aber ich bin, gut, der hat mich Vollgas überrascht, da hab ich nicht damit gerechnet, dass der sofort da herkommt. Woher weiß er, wo der Stor herkommt? Der hat ihn einfach von irgendwo getroffen. Reaper, Bussi aufs Nussi, merci für den Zwickel. Kauf Steps gegen den Schimmelpilz. Pimmelschilz, Schimmelpilz, das machen wir. Simply the best, merci für den Resub und der Reaper, merci für die Mitgliedschaft. Ich bin ein bissel zu konzentriert gewesen. Achtung, guten Morgen. So. Was genau, was, wen werfen wir jetzt oben durch das Loch? Was? Was ist der Plan? Jetzt hab ich wieder net aufgepasst. Was soll denn das hier haben? Scheiße, was hat sie jetzt gesagt? Jetzt kapier ich wieder net, was wir da müssen. Kruzifix. Scheiß doch net da rein, aber. Depth Counter, Opa geil, bist du eigentlich überhaupt irgendwie geistig anwesend? Das ist die Frage aller Fragen. Was hat sie jetzt gesagt? Irgendwas mit, ich wirf die da oben durchs Loch durch. Hey, ein Kabel. Hilfst du mir? Okay, interesting. Na also. Ah, da schön. Ja. Ja. Das sollte gehen. Und das müssen wir jetzt da umpfeffern, oder was? Oh, mit Kabelphysik, oder was? Los, rüber. Scheiße, ja. Okay, I'm fucking impressed. Okay, das ist gut. Okay, krass. Interessant. Das ermöglicht neue Spielmechaniken, wenn das physikalisch ins Spiel mit eingebaut wird. Ja, wenn du hier hochkommst. Es ist ziemlich windig. Kann irgendjemand in diesem Chatraum, inklusive mir, an Seilen hochklettern? Ich kann's net. Sag ich dir, wie's ist, ich kann's net. Glaub ich. Hier drüben! Ja, haben wir mir jetzt da drin alle umgebracht, oder wie seh ich das? Der Sturm hat echt zugelegt. Haufe Loot, Haufe Kills. Schöne Einführung. Er kommt gleich nach der nächsten Stadt. Ich komm dir nach. Na dann, Abflug von hier. Los geht's. Aber mir da schon richtig. Gute Frau, wo bist du? Oh. Ja, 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 ich komm schon. Hey, wie weit ist es noch? Noch ein paar Minuten. Jetzt haben wir 10 Sekunden auf dem Viertel um. Wie weit ist es noch? Du ungeduldige. Oh, jetzt hat sie sogar Kapuzen über schon. Aber schon unterwegs. Es wird immer schlimmer. Sollen wir umkehren? Das schaffen wir nicht. Ich möchte darauf hinweisen, ihr Jacken hat zum Schauen, wie die flattert, Alter. Schon gut, Mädchen. Schon gut. Stark. Geh weiter. Und jetzt verlieren wir's, oder? Wie weit noch? Und jetzt verlieren wir's, oder? Dina? Ich kann net schneller übrigens, das is, was es ist. Und jetzt hammer dann wahrscheinlich irgendwo bei der Abby-Tussi und dann passiert Scheiße. Wir haben jetzt aber schnell verloren. Dina, wo bist du? Was ist denn jetzt passiert? Abby ist das Gesicht verzerrt. Dina? Fuck! Fuck! Dina! Ja, wir von da kommen. Glaub ich schon. Dina! Ah, ich hör sie, ich hör sie, ich hör sie irgendwo da hinten. Wo bist du? Dina! Dina, ich bin hier! Ich bin hier! Wollen wir nochmal zurück? Verdammten Schnee! Ich hör sie einfach nicht, da wird man nicht mehr reinkommen, oder? Okay. Es gibt aber auch nicht recht viele Wege da. Ich kann da bloß im Kreis laufen, so wie ich das da seh. Mehr ist nicht drin, oder geht's da noch links weiter, ne? Kann ich absteigen? Ja. Bin ich ein bissel lost. Da hinten ist was. Ellie! Oh, Gott sei Dank. Komm schon, hier lang. Wohin gehen wir? Vertrau mir. Interessanterweise genau so baut, dass man sich offensichtlich mindestens einmal da rundrum verlauft. Geh rein. Geh rein! Da gehen wir mal rein. Ich mach die Tür zu. Du warst schon mal hier? Vorbeigeritten. Ich war nie hier drin. Okay, sehen wir uns mal um. Lass mich raten, da drin bricht jetzt gleich wieder die scheiß Hölle los. Wollen wir mal hören, ob da irgendwo was ist, aber ich hör so nix. Das schaut mir doch gut an. Scheiße. Ich seh nach, was da hinten ist. Mal was probieren. Das ist zwar dumm, ich weiß, weil die Viecher hören die ja. Scheint schon lange keiner mehr gewesen zu sein. Okay, das geht. Hat mir das jetzt ein bissel Schaden gemacht? Was ist hier los? Hat mir das jetzt ein bissel Schaden? Ui, da liegen 17 Schraubteile drin. Dieses ganze Elektronikzeug? Wo man alles braucht. Das muss Eugenes sein. Wo man alles braucht. Bist du sicher? Ja, wer sonst würde an sowas herumbasteln? Easy. Und da hat der Pitt übrigens recht, wir sind bei 13.000, das war schön, ja. Wir haben 1340 Leute mit 670 Likes, 17 Likes, was ist da los? Da gingen mindestens noch 100. Wer nicht auf den Like-Button drückt, der ist raus. Der Eugene, Firefly-Abzeichen. Ein Firefly? Er diente mit Tommy. Ach, die hat man sammeln können, gell? Keine Ahnung. Diese Münzendinger. Ja. Das war eine ganz üble Geschichte. Der Markus Burmeier fragt mich: Christi Birger, was für Grafikkarten hast du, wenn man fragen darf? Also aktuell The Last of Us spiel ich auf der PlayStation 5. Das ist jetzt wahrscheinlich, beantwortet das aber nicht deine Frage. Ich spiel normal nie auf der Konsole. Das ist eine absolute Ausnahme. Das ist das erste Mal eigentlich seit 6 Jahren. Aber so habe ich eine RTX 4090. Einen Fedra-General zu Tode gefoltert haben? Ein Giraffel! Tommy würde sowas doch nicht tun. Was tut's denn jetzt? Er war dazu fähig. Giraffenaufzeichnung, neuer Tagebucheintrag. Er und Joel haben einiges getan, um zu überleben. Das Zeug. Ich weiß genau, was es ist. Was ist das? Oh, Superheldenkarten. Sammelkarte. Laurent Foucault. Okay. Wer immer das ist. Mir wurscht. Oh. Ist viel größer da drin, als ich das dachte. Zur Hölle müssen wir hin? Wo haben wir gekommen? Da gibt's nicht recht viel mehr. Gehen wir weiter. Gehen wir zurück. Da gibt's auch nichts. Geil, was ist denn das für ein Bunker da? Da ist sein Bett. Da ist das. Was sagt uns das? Wo geht's jetzt da weiter? Verstehe nicht. Ja, vielleicht geht's hinterm Bett weiter, da haben wir noch nicht weitergeschaut, gell? Schlösser dran. Hey, ein Generator. Sicher eine gute Idee, wenn wir den jetzt anmachen. Weil der ist wahrscheinlich. Na, bitte nicht. Na, bitte nicht! Okay. Ist deutlich, deutlich sinnvoller als in Paranormal Files. Eindrucksvolle Werkbank, Eugene. Ich wette, damit kannst du deine Waffe aufmotzen. Jetzt pass auf, jetzt werden die Waffen aufgemotzt. Schau hin. Was motzen wir als erstes auf? Ich glaube mal Pistolen, ne? Wie viele Teile haben wir? 68. Ja, die Feuerrate plus 45 %, das ist aber ordentlich. Stabilität. Tausche den Pistolengriff auf, um die Waffenabweichung zu verringern. Ist das umeinander wackeln während ich ziel? Weiß ich nicht. Was haben wir sonst noch? Rückstoß. Genauigkeit minus Rückstoß und Kapazität. Da ich. Ja, das ist jetzt natürlich ganz was anderes, wenn ich nicht gescheit triff, gell? Da ist die Stabilität ist mir eigentlich wichtiger als die Kapazität vom Magazin. Also entweder kompensieren wir mal Danebenschießerei mit mehr Kugeln im Magazin oder mit, ich glaub, das ist die schlaue Ding. Bau das. Wo mehr Kapazität. Das macht mir das Leben vielleicht einfacher. Ja, das wird gehen. Geben wir Kapazität nochmal. Ah, man kann's immer nur einmal ausbauen, seh ich das richtig? Ja. Aber das sind, ja, eins auch nicht drei Level ausbauen können, aber gut, wir haben auch noch nicht alle Waffen. So, jetzt geht's mir auf die Seite da. Gibt's da einen Loot neben dem Bett? Ah ja. Das liest man. Das liest man. Das hört sich gut, ich möcht wissen, was er tut. Ah! Ich wollt lesen, du Vollidiot! Gib. So, Tagebuch. Ja, stimmt, das haben wir auch gemacht. Heute war es total verrückt, ich habe Angst, bin aufgekratzt, ängstlich, ich muss jetzt das einfach wegpennen. Heute hat Eugene Kontakt zu anderen Fireflies, hatte er von mir und Joel gehört? Nein, dann hätte er was gesagt. Wer ist denn der Eugene? Und dann haben wir da oben Giraffe gezeichnet. Okay. Wer genau ist der Eugene gleich wieder? Ihr wisst, ich hab Probleme mit, ein paar Problemchen mit Namen. Was haben wir jetzt da? Das ist anscheinend der Eugene mit dem Aquaman. Das ist der Tommy? Der hat so schön auf einen Cliffhanger warten. Ellie, sieh auf den Boden. Da unten ist noch was. Oh, stimmt, das ist mir gar nicht aufgefallen. Geht's irgendwo runter? Mir gar nicht aufgefallen. Hier nicht. Jetzt, da gibt's ja noch im Keller was versteckt. Ja, im Sexualpraktikenkeller. Dann werden wir's aufbrechen müssen, gute Frau. Was ist da dazu? Der Basti geht schlafen. So schaut das aus. Dann begrüße ich den Nachschau-Squad. Ja, irgendwo muss er runtergehen. Oder? Ich glaub's selber nicht. Kann mich übrigens nimmer schneller bewegen. Da sind unsere Pferdal draußen. Da gibt's nix. Da gibt's auch nix. Schauen wir mal. Oder ist irgendwann aufgekocht? Also vielleicht ist aber auch der Onkel Werner unten. Irgendwie so eine Art Geheimgang oder irgend sowas. Ich mein, irgendwie muss man ja runterkommen. Hier einmal noch. Kommt man von draußen irgendwie runter. Es ist ja völlig open, also es ist ja. Wir können ja da tun, was wir wollen, so. Die hat wieder was gefunden. L3-Tipp. Was ist denn L3? Ach, das Ding. Ja. Was haben wir jetzt mir wieder übersehen? Aa cool, dass einfach, wenn du zu lang umeinander rennst, dass dir dann ein Tipp gegeben wird. Ja, gut, Alter. Ja, gut, jetzt, wo ich das Bücherregal so anschaue, es schaut schon sehr obvious aus. Na los. Ach, da scheint aa Licht durch dahinter. Das hab ich gar nicht gespannt. Ja, und ansonsten, lass mich. Offensichtlich ein Liebesnest. Ja, und ein gelbes Kabi führt aa wieder rein. Ich hoffe ja für ihn, Hab ich nicht gescheit aufgepasst. Haben wir wieder nicht gescheit aufgepasst. Dafür hätte ich mich fast wieder am Boden hingelegt. Achtung. Vermutlich nur ein riesiger Fernseher, den er nicht teilen wollte. Mit 80 % Sicherheit. Oh, jetzt kommt mit Sicherheit gleich der erste Plot-Anfeuerer, dass der da unten irgendeinen Scheiß macht. Oh mein Gott. Das ist Gras. Ja, er baut groß an. Furztrockenes Gras. Das erklärt einiges. Er baut halt einfach im Keller groß an. Und verschwendet dafür das Benzin vom Generator. Herzlichsten Glückwunsch. Tja, da kann man's aushalten. Da müssen wir looten! Was ist da drin? Da ist jetzt einfach eine Festplatte rausgeploppt. Ich hab's genau gesehen. Da haben wir was. Das ist. Ach komm. Bong in der Gasmaske. Dina! Eine Gasmaskenbong. Oh Gott, er war so schlau. Okay. Okay. Alles ernten und verkaufen, ich glaub, das Kundschaft ist hin. Kundschaft frisst die. Kriegt dann ein Fressflash und frisst die. Na, was genau soll man jetzt da errunden? Das, ah ja, haben wir ein Videotape. Hey, wer hat solche Videokassetten? Der Schwanz des Wolfs. Smash Brandys Cooch. Sind das Pornos? Sehr interessant, Eugene. Der geheime Kiffer- und Pornokeller. Heißt der zufällig Eugene Werner? Ist das möglich? Was haben wir da? Kann man da mal jetzt reinrauchen oder was ist denn da die Sache? Maria würde durchdrehen, wenn sie das sehen würde. Wo hat er das alles her? Muss ewig gedauert haben. Ich wollte gerade sagen, das schaut wirklich so aus, als hätte das ewig gedauert. Und dafür oben der Fernseher mit dem Videorekorder mit die Wichstier. Sehr schönes kleines Detail, wunderschön. Und jetzt haben wir da noch mal was zum Interagieren. Ein Gurkenglasel. Vordrehen die. Ballern Sie sie jetzt weg. Im Ernst jetzt? L drehen. Ja, funktioniert nicht. Das ist nicht das Drehen, das ich mein. Oh, ach, jetzt komm. Aber. Ob das noch gut ist? Kann Gras schlecht werden? Wollt grad sagen, es wird ja nicht schlecht. Finden wir's raus. Hau's hinter, ist eh wurscht. Wirst schon nicht sterben. Hast grad Schlimmeres erlebt. Kriegst du's nicht auf? Nein, geht schon. Fuck. Gib mal her. Ja, Smoke weed every day. Okay. Es. Ja. Scheiß drauf. Was bitte stimmt nicht mit dir? Ist doch offen, oder nicht? Riecht gut. Ich meine, wir sitzen hier eine Weile fest, oder? Sieht so aus. Das, wenn's da einrauchst beim ersten Mal, dann erstens haut's dich vom Hocker ab und zweitens musst husten. Die raucht öfter. Von 1 bis 10. Wenn 1 richtig unterirdisch ist und 10 Wir was schmusen? Überwältigend. Wie würdest du unseren Kuss von gestern bewerten? 12. 12. Warum reden wir immer noch darüber? Weil du sie friendzonest. Du hast gesagt, das war ein Fehler. Hab ich das gesagt? Was machst du hier? Dich fragen, wie unser Kuss war. And now do it again. Ich weiß nicht. Für mich war's eine 6. Eine 6? Wow. Eine solide 6. Okay. Es waren viele Leute in der Nähe. Ja, aber 6. Oh, was? Also jetzt will ich wirklich deine Bewertung hören. Gib Cliffhanger. Wo sind sie? Oh. Die seht die Fußspuren von ener zwo. Ah, you know what this means. Weißt, was mich ein bissel nervt? Kann man da. Ist schon gespeichert. Automatisch speichern, das ist, okay. Zum Beispiel da einspeichern. Schöner Cliffhanger. Wunderschöner Cliffhanger. Wunderschön. Die Abby ist ihnen auf der Spur und jetzt wechselt's. Sie machen grad die lustige Schere und beim nächsten Mal treffen sie aufeinander. Ah, ich liebe es. Ich liebe es, wenn der Cliffhanger im Spiel drin ist und man Bock auf das nächste Mal hat und wir spielen am nächsten Montag weiter. Bis dahin, haben Sie Geduld und ich hoffe, wir sehen uns dann wieder. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen an alle, die jetzt gleich schleichen. Like-Button nicht vergessen. Ich muss ganz ehrlich sagen, es ist noch nicht viel passiert. Aber genügend, dass ich wissen möcht, was jetzt passiert. Aber genügend, dass ich wissen möcht, was jetzt passiert, wenn die Abby auf sie zwo trifft, was dann der Konflikt wird und so weiter. Spiel spielt sich super cremig, Grafik tippitoppi, deutsche Synchro tippitoppi, Cutscenes tippitoppi. Wir haben so ein bissel am Anfang so ein bissel durch ein Tutorial durch, gelangt überall hin. Chuck, Brother! Von einer Skala von 1 bis 2, welche Farb warst du? Mein Gott, ist das wieder gut. Herr LP Dragonfly, bestätige. Bis jetzt sehe ich noch nicht. Es war ein bissel viel Lesbenscheiß. Ich sag's jetzt einfach, wie es ist. Bis jetzt war ein bissel viel Lesbenscheiß. Und es geht immer nur um die Schmusen-Dings da und bla bla bla. Ich hoffe, dass mir das nicht die ganzen 25 Stunden im Spiel unter die Nasen gerieben wird. Das hoffe ich sehr. Und am Micker spielen wir Alan Wake 2 weiter. Das ist dann Teil, lass mich liegen, ich glaub 4 mittlerweile. Und da dürfen wir ein wenig Meter machen, weil da haben wir auch noch sehr viel vor uns. Da haben wir erst zu einem Drittel durch. Jetzt spielen wir aber schon seit 6 oder 7 Stunden ohne, glaube ich. Da mein ich, müssen wir mal ein bissel Meter machen. Weniger sterben, mehr Meter. Ist aber wichtig für die Story. Ja, um Gottes Willen, ich glaube das sehr gerne. Es ist, dass diese Beziehung zwischen den zwei sehr wichtig wird für die Story, weil sonst tat's mir aus, jetzt werden wir dann entscheiden. Also ich gehe schwerstens davon aus, dass, sag's, es ist, dass schlimme Dinge passieren. Ansonsten tat mir jetzt nicht das so unter die Nasen gerieben werden, dass es Sinn macht. Außer man möcht mir schon wieder die scheiß Lesbenscheiße unter die Nase reiben und es tut zur Story gar nichts. Wir werden sehen. Wir lassen uns selber davon überraschen. Werden wir schon sehen. Ja, was soll das wieder? War ein geiler Stream, gute Nacht, Lieblingsnachbarn, Witz, was hat ein Mann ohne Beine? Erdnüsse. You see me rollin', hatin'. Ah, Wauzi! Grüße aus dem Reha. Was tust, was hast du schon wieder da? Wauzi, was hast du schon wieder da? Der Darth erklärt jemandem, Darth, was passiert, wenn man nach Sachen fragt bei mir. So, jetzt pass mir auf, weißt du, was wir noch schnell tun? Weil wir müssen mal den Depth Counter noch zurücksetzen. Mir erst einmal den Monitor umschalten. Das freut mich übrigens super, dass das Capture Card so wunderbar funktioniert und einwandfrei funktioniert und der Ton passt. Es hat nicht einmal geruckelt, es hat nicht einmal im Stream, glaub ich, geruckelt. Am Anfang haben ein paar Leute gesagt, es gibt ein bissel einen Stress mit, es ist so pixelig und so schlecht und keine Ahnung. Das, glaub ich, liegt aber nicht am Stream. Das liegt an deinem Gerät oder was auch immer, was du tust. Jetzt pass Obacht. Und zwar Stream Deck. Reset, Kinder. Reset des Depth Counters. Momentan sind 118 Depth drauf. Das heißt, auf dem Jahresmerch sind 108 drauf. Das heißt, wir schreiben jetzt 10 plus 2. Dann haben wir wieder einigermaßen pari, glaub ich. So, schauen wir mal. Das ist irgendwo da herin. Text Files, All Files. Hä? Was ist denn das wieder für Käs? Opa geil! Dann noch einen Obolus für den Fährmann für die heutige Belustigung. Ja, Opa geil. Da sag ich, Bussi auf das Nussi, die lege ich mir beim Schlafi-Schlafi-Mache auf die Augen. Also pass auf, ich muss es jetzt noch umbauen. So nicht. Videos, Bibliothek, OBS, bla bla bla. Ja, ich seh schon, wo das Ding drin liegt, aber nicht genau. Warte mal, können wir das breiter machen? Nö. Natürlich wieder nicht. Mein Gott, das ist. Weißt, wenn Programme schlecht gemacht sind, dann krieg ich's Kotzen. Pass auf, da müssen wir eigentlich einmal schnell da umschalten. Was natürlich wieder nicht geht. Warum kann ich jetzt da nicht umschalten? Was hat denn das Stream Deck manchmal? Hat schon ein wenig einen. Machen wir's wieder so. Dann machen wir so. Jetzt geht Stream Deck überhaupt nicht mehr. Herzlichen Glückwunsch. Ich sag das, was ist, das machen wir beim nächsten Mal. Warum? Ein Stream Deck geht immer. Aber immer, wenn ich irgendwas her. Was in Gottes Namen hat denn das? Und ich kann dir, glaub ich, auch sagen, seit wann das nimmer gescheit funktioniert. Seitdem's das Always Online Update für Stream Deck gibt. Ja, da muss man sich jetzt nämlich dann Sachen runterladen und kaufen. War wieder eine saubere Bauernfangerei, das Scheißding. Herzlichen Glückwunsch, super, weißt was? Mach ich offstream. Es ist mir zu blöd. Es ist mir zu blöd! Scheißkram! Wann wieder Vollbier Squad Cup, Herr Meier, wenn's noch ein paar mehr Ausrufezeichen und Fragezeichen hinten dran ist, dann sag ich's dir eher, so schnell nicht, Herr Meier. Stream Deck goes wild. Ich weiß nicht, was es tut. Ich sag das, was es ist. Das spackt. Jetzt geht's auf einmal wieder. Jetzt geht's auf einmal wieder. Sagt die ganze komische Sache, da muss ich, glaub ich, mal zurücksetzen. Ich glaub, dass das, weiß ich nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was da los ist. Es aktualisiert sich nimmer da auf dem Bildschirm. Ich seh nicht, was ich druck. Pass auf, machen wir so. Ah, da schau hin, geht doch. So, jetzt pass Obacht. Dann machen wir's doch noch schnell. Ab in die Bibliothek. Aufnahmen, OBS. Na, das ist nicht. OBS Szenen, Finale Assets. Da muss irgendwo, muss da eine Textdatei sein. Irgendwo muss da eine Textdatei sein, wo man natürlich in die Stream Deck Einstellungen nicht nachschauen kann, was für Textdatei das ist und wo die ist. Das weiß man nicht. Bibliothek 006. Bibliothek 006 OBST, irgendwo da drin. Weißt du, was wir da jetzt suchen? .txt. Suchst du mal, der Depth Counter. Da ist er. 118 steht drin. So, wie haben wir gesagt? 108 steht auf dem Jahresmerch. Dann schreiben wir da jetzt einmal 10 plus 2, schreiben wir 12 rein. Speichern. Okay. Und zack. Nice. Resetted. Passt. Haben wir das auch erledigt. Offizieller Depth Counter ab jetzt 12. Wunderschön. So, haben wir's jetzt? Ja. Passt. Ja, seitdem die Steam Deck war vorher so, dass du deine ganzen Buttons und so weiter, die waren alle lokal abgelegt und die ganzen Icons und Funktionen und so weiter. Und mittlerweile brauchst du einen Account, musst dich registrieren, das Ding muss Internet haben und lauter so einen Scheiß, dass du diese Icon Packs runnerladen kannst. Wer nicht weiß, von was ich schmatz, das ist so ein kleiner Kasten da. Ne? So schaut das bei mir aus. Das sind die kleinen Buttons zum Szenen switchen und Sachen einblenden, ausblenden auf die Schnelle. Das Ding ist eigentlich ziemlich geil. Du kannst da ziemlich viele Sachen einprogrammieren, was ein Buttonknopf machen kann und so. Aber mittlerweile, seitdem dieser Online-Zwang da ist, spackt's ein wenig rum. Naja, gut. So, Freunde der Sonne. Mister Crash Moonfire! Dich hab ich total übersehen. Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi, danke für die Mitgliedschaft. Und der Herr Auer: Geiler Stream, gute Nacht, hab ich noch gelesen. Joke Brother, Nut Nut. Als ob du heit keine Überstunden machen möchtest. Ja, möcht schon. Aber ich kann mir's gut vorstellen, dass jetzt manche denken, du Penner. Aber wenn wir dieses Spiel vor unseren Nasen haben, dann verzeiht man mir, dass ich das vielleicht auch ein bisschen in die Länge ziehe, dass wir ein, zwei Streams länger brauchen. Weil gutes Spiel, ich riech bis daher, ist ein gutes Spiel. Tja, außerdem ist sowieso einmal wieder an der Zeit, dass wir mal wieder einigermaßen zeitig Schluss machen. So schaut's aus. Wir sehen uns am Micker. Alan Wake 2 Teil 4. Küsschen aufs Nüsschen. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Ich ziehe meinen imaginären Hut. Es war mir eine Freude, Sie belustigen zu dürfen. Küss die Bandscheibe, die linke vor rechts. Gedulden Sie sich bitte mit den Donations. Dennoch natürlich Dankeschön heit für alle und an alle neuen Mitglieder. Welcome to the squad und danke an die ganzen Alten und danke für die Resubs. Triple F für die Moderatoren. Chillt euer Knirschen mit den Donations. Am Sonntag in einer Woche sehr wahrscheinlich kommt der neue Jahresmerch. Außerdem, wer noch irgendwie, weiß ich nicht, ein Vollbier-Squad, also ein Motiv braucht, das es schon gibt oder was auch immer, oder wer im Oktober noch warten wollt wegen einem Horrormotiv, am Freitag ist Black Friday, dann gibt's, ich weiß immer noch nicht, haben wir letzte Woche schon geredet, 25 oder 30 Prozent auf alles bei mir im Shop, einen Tag lang am Freitag. Aber das poste ich dann sowieso nochmal. Das poste ich auf Facebook und Instagram und im Discord kurz. Ich mein, einmal im Jahr, glaube ich, kann ich das schon machen. Und am Sonntag in einer Woche kommt dann der Jahresmerch. Darum halten Sie die Füße still. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch was. Schlafen Sie gut. Bis Micker. Habe! Und niemals vergessen, Hashtag Strapse in den Chat einzuschreiben, bevor wir gingen. Und jetzt verpisst euch. Bis Micker, habe.